Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zum Livestream auf Swiss Gaming TV, auch im Jahr 2019. Oh Mann, hör auf! Ah. Oh, Mare, hallo. Mann, ich höre schon, ich bin leider nicht alleine. Es ist, glaube ich, jetzt schon ein Fehler gewesen. Also mit dabei, ihr könnt euch selber vorstellen. Der Co-Stream. Der muss anfangen. Der Omar! Oh mein Gott. Und natürlich ich, euer Swiss Gaming TV. Eben, der erste Livestream. Ja, ist jetzt gut. Wenn jetzt mein scheiß Livestream wegen dem abgenommen wird, ich komme zu dir heim, ich schwöre. Nein, Warte, ein Kollege von mir wird sich auch noch schnell vorstellen. Deutschland, mein Geld ist knapp. Ich zocke euch einfach ab. Sag, dass ich sieben Kinder hab. Okay, jetzt ist gut. Weißt du, er findet es eben so lustig, weil das sein einziger Kollege ist. Eben nicht. Und der einzige Kollege kennt ihn gar nicht mal. Das ist etwas Lustiges dran. Ich sehe dann, wir machen das Squad Building Challenge. Yeah. Ja, ist jetzt gut. Oh meine Güte. Nein, du weißt nie, wenn es gut ist. Mit das ist immer Der lustig. Omar Alter. kennt keine Grenzen. Hey. Nein, der Oma kennt wirklich keine Grenzen. Also ich sehe, wir machen da die Squad Building Challenge. Ich habe da alles Ja, schon vorbereitet. Warte. Schweiz hat auch keine Grenze zu Deutschland. Ja, wir kaufen den Spieler. Ich schaue, dass ich ihn ziemlich günstig bekomme. 550 Gramm Coins, das ist gut. Ich habe da alles schon vorbereitet. Wir müssen jetzt nur die Spieler zusammen kaufen. Da bin ich zu faul gewesen. Da kaufen wir für 700. Nein, ist jetzt endlich mal gut. Ja, ich bin zum Schauen. Ja, das war Werbung gewesen, sorry. Ja, aber Mann. Ja. Ich muss etwas Ich will schauen, warte. runterfahren. Also. 2019 wird natürlich mega krass auch auf meinem YouTube-Kanal, wie ihr es wahrscheinlich Mit dem schon Omar. mit dem Omar. Der muss anfangen. Ah. Ja, aber auch ohne die wird es auch sicher auch lustig, also keine Angst. Eben nicht. Ja, wahrscheinlich eben mehr, aber das ist ein anderes Thema. Nein, Ah ja, was? Mein Controller ist während dem Weekend kaputt gegangen. Oh. Passt ja irgendwie gar nicht zu dir. Ja, und ich hätte, ja. Ich kann nachher ein paar Fotos schicken, hä? Ja, also. Schöner Riss. Ah, das ist natürlich nicht schön. Also, zurück zum Thema. Ich darf und mache das jetzt, die Ankündigung. In 2019 wird ziemlich krass, weil es gibt ein Format endlich wieder mal auf meinem Kanal. Also nicht ein neues Format, also einfach ein Karrieremodus mit Dortmund. Könnt ihr sehr gerne mitverfolgen. Alles klar bei euch? Wer macht das? Keine Ahnung. Du machst das. Ich. Also 2019 Karrieremodus mit Dortmund. Wer gern will dabei sein, kann zuschauen. Es regt so auf. Hey Mann, was ist das, Alter? Der Oma. Ich schwör meine Mutter, ich bin sehr gerade gewesen. Ich bin aufgestanden und bin mit Red Bull weggeschissen. Kustrim, komm jetzt über. Also, Kustrim, komm jetzt über. die Ey, anderen. warte, warte! Warte, ich tu schnell auch anfangen, auf Twitch. Also, dann benimmt er sich hoffentlich wenigstens. Also Kustrim, Leute, kommst du jetzt? Die anderen zwei, der Kustrim und der Mustafa, gehen jetzt. Also sie tun sich stumm schalten, weil sie das Spiel zocken, wo sie müssen reden und das uns nicht Salam stören. alaikum wa rahmatullah, willkommen bei Krasnik BH, euer bester Streamer. Ihr seht, ich bin nicht alleine, Salam bin noch alaikum. mit drei anderen. Bruder, bester Livestream, Alter. Bester Livestream. Bester Livestream, Alter. Der beste Livestream. Alter. Geht bitte alle übergeben. Also hallo auch an euch. Herzlich willkommen. Ich bin schon Swiss Gaming TV. Bin YouTuber mit 147 Abos. Ich könnt gerne auf meinen Kanal kommen. Machen wir jetzt die 150 voll. Und ja. Ja, ich bin. Und die anderen ich, können sich auch vorstellen. ja. Also, ich tue mir jetzt beide Stumm stellen und nachher, ja. Da wolltest du dich Super, nicht vorstellen. Hey, warte, warte, warte. Super Vorstellung. Hallo. Ich will nur noch etwas sagen, bevor ich offline gehe. Ja, Hitler hat nichts falsch gemacht. Ja, bravo. Du bist so blöd. Oh, ach. Nein. Also, gönnt. Also, Oma und ich sind jetzt alleine, glaube ich, oder? Ja, so wie es aussieht, ja. Wir sind alleine. Auch natürlich eben nochmal Hallo an Omas Zuschauer, nochmal natürlich Hallo an meine Zuschauer, also an den einen. Eben FIFA 19, also 2019 wird krass, eben mit dem Karrieremodus. Ich kann das nur schnell kurz ankündigen, dass ihr es wisst. Ab nächsten Dienstag geht's los. Also ich bin so frech und tue das jetzt einfach ankündigen, zu mich selber unter Druck setzen, weil ich es eigentlich schon wollte, jetzt heute die erste Folge rausbringen. Wie ihr es gemerkt habt, ist es nicht gegangen, weil ich zu faul gewesen bin. Ja, aber jetzt fertig mit Eigenwerbung. Also mit Eigenwerbung auf meinem Kanal darf ich so viel ich will. Aber eben, der Oma streamt ja auf Twitch. Wie viele Abos hast du auf Twitch? 15, 20. So etwas. Okay, ja. Und ich sage an meine Zuschauer nochmal Salam Alaikum Krasniqi. Und Salam Alaikum an die Swiss Gaming Army. Ja. Danke dir natürlich auch alles Gute. Ja. Das klingt so wie eine Krankheit. Ja. Nein, ich sehe, ich mache da ein bisschen vorwärts mit der Squad Building Challenge. Und ja, wir sind jetzt schon mit der ersten gleich fertig. Da muss ich leider noch. Ich muss noch etwas machen. Ja, mach Komm mal du. grad. Da muss ich leider Positionskarte drauf tun. Mega! Wieso spielst du nie Fortnite? Weil ich Fortnite nicht habe. Aber mega! 065 2336 ist da. Cool. Ja, komm. Nein, tun jetzt nochmal. Ey, es ist lustig, aber mit Moos es ausprobieren. Ich bin nicht so der Fortnite-Zocker, sorry. Und wenn ich nicht etwas will spielen, dann spiele ich das nicht. Ganz einfach. Also da bin ich wirklich so ziemlich ego. Weil es ist mein Kanal und da kommt nur Sachen, wo ich auch Spass habe. Also nichts gegen dich, der Fortnite spielt. Ich kann das auch auch verstehen, dass Fortnite wahrscheinlich ziemlich cool ist. #BestYouTube. Danke. Ich kann das auch verstehen, dass Fortnite sicher ziemlich cool ist, aber ich bin nicht so einer, wo... Ich bin nicht so der Fortnite-Herr. Auch wenn ich es nie gespielt habe. Okay. Ja. Aber zwei Zuschauer, cool. Wir sind eben da als Squad Building Challenge, da machen wir 2, 3 Packs auf. Meine Wochenbelohnungen, also meine Vorstellerbelohnungen und von da kommen wir 1, 2 Packs über und da habe ich noch eine Wochenaufgabe abgeschlossen, wo ich noch 2 Packs, glaube ich, bekomme und der kostet ziemlich viel. Ah, super. Ich will nicht für das so viel ausgeben. Aber das sieht so aus momentan. Alred Suleiman, #BestYouTube. Ja. Ja. Ja, ich könnte gerne einen Kommentar schreiben, was ich dann sonst noch sehen. Ich mache mal da weiter beim Bellarabi und mache dann nachher dort. Also ich will da eigentlich den Spieler kaufen und nicht den Inform, ganz klar nicht den Inform. Aber der kostet auch wieder 1500. Das wird ja, kostet das so viel? Sali, Sali, Omar. Ah, kostet er wirklich so viel? So wie es aussieht, ja. Grüezi! Fünf Zuschauer, was ist jetzt los? Also schreibe gerne alles mal etwas rein. Bin schnell auf dem WC gekommen gerade, okay. Auf dem WC kann man auch meine Videos sehr gut anschauen, das geht perfekt. Richtiger Inhalt. Hahaha. Ja, da 750, super. Ja. Nice. Eigentlich nicht, dann bist Umi Durchfall. Ja. Gut, stimmt. 6 Zuschauer schreiben wirklich, sind aktiv, sind aktiv. Komm, das schaffen wir. Ich glaube, 9 Zuschauer habe ich mal für ganz kurze Zeit gehabt, aber 10 habe ich sicher noch nie gehabt. Vielleicht schaffen wir das heute. Am 1. Januar wäre sicher cool für den Neujahrsstart. Und natürlich an allen ein gutes Neues. Hoffentlich sind die gut gerutscht. Natürlich darf ich das nicht vergessen. Fast vergessen. Ja, rutschen gut. Wirklich. Ich hoffe, dass sie eben gut gerutscht sind. Nein, da wird ich auch nicht die Inform. Da, 700, 700. Schnell. Ah. Bist an Zot, Push an Zot. So. So, da haben wir den Spieler noch. Ah, nein, Sofortkauf, ja. Ist mir lieber. Dann tun wir halt den Gurley kaufen. Für 1005. Wenn es halt nicht billiger geht. Kaufen wir ihn für 1005. So, weggekauft. Sicher nicht für 10.000 kaufen wir halt den. Ja. Wenn Legenden ziehst, gibst mir Coins. Nein, dann behalte ich die ganz klar. Wenn ich keine ziehe, behalte ich auch meine Coins. Mö. Nein, also wenn, dann würde ich es doch selber behalten. Tadic. Aber der Tadic gibt es doch sicher auch. Da muss ich wieder Verbrauchsobjekt anwenden. Aber da habe ich nur eines. 89. Ich hoffe. Nein, natürlich lange das nicht. Komm, nachher spiele ich gegen dich. Ja, ich müsste eigentlich noch. Ach, komm, 1900. Ist schon gut, komm, scheiß drauf. Nein, ich müsste. Und jetzt kann ich es nicht. Jetzt muss ich extra noch ein ZOM Karte kaufen. Ah, und das kostet nochmal 1,4. Ah, das ist natürlich ein bisschen bitter. Und sogar dann klappt es nicht. Hä? Da bin ich jetzt aber schön verarscht worden. Serbien. England, England, Italien, Spanien, Niederland, Niederland. Und wie kann ich jetzt da 5 Chemie mehr machen? Da 2. Jetzt habe ich um nichts etwas gepostet. Ein Spanier, wo in den niederländischen Dings ist. Oder einfach ein Spanier. Ein Spanier, wo oder da zweite Bundesliga, da zweite Bundesliga, mit dem aber einem Deutschen und dann da ein Deutschen, wo sie irgendwo, Spanien. Also da eine zweite, was ist denn mit maximal Ligen 6 mit derselben Nation maximal 2, 2. 2. Jeremia shit, du brauchst Loyalität. Kleiner Tipp, danke Jerem. Cool. Ja, komm Lan. Lan bitte, tu mal nochmal. Okay, ich brauche Loyalität. Und dafür muss ich 10 Spiele machen, oder was? Und dann dem von da auch, oder? Weil da geht doch nicht. Da geht's ja, da brauche ich auch Loyalität, oder? Jerem steht, oh, ich habe keinen Bock, ich kann es jetzt machen. Also heisst das, wir machen das nicht jetzt. Hast du Lust, mal gegen mich zu spielen, Jerem? Aber cool, dass du meine Videos schaust. Also komm, wir machen es jetzt unkompliziert. Wir machen jetzt zuerst alles, zuerst meine Packs jetzt auf und dann schauen wir an. Jep, kannst bin ein Zielspieler abbrechen und dann zählt. Kannst bin Einzelspieler abbrechen und dann zählt. Okay, aber zuerst machen wir da. Nein, in dem Fall machen wir es. Also, Omar? Nein, Omar ist nicht da. Okay, aber warte, dann muss ich den mir jetzt an mein Team stellen. Welcher ist es? Ah, wo habe ich. Jetzt darf ich einfach nicht ein bisschen hastig werden. Ich hoffe, du hast kurz schnell 5 Minuten Zeit hier. Also 10 Mal Spiel startet, dann abbrechen. Ja, okay, aber hast du kurz bitte Zeit hier? Du kannst mich, ich bin ein bisschen balla. Er kennt mich, er ist mit mir in der gleichen Lehre, also im gleichen Betrieb. Cool, dass du zuschaust, Jerem. Ich finde das saugeil. Wie bist du auf meinen Stream gekommen? Hast du die Glocke aktiviert? Ich habe gar nicht gewusst, dass du meinen Kanal abonniert hast, bin ich ehrlich. Da. Dann muss ich, also welche Spieler muss ich jetzt nehmen? Also einfach mit dem Mir ist langweilig gsi. Okay. Ich nehme das jetzt nicht so übel. Also ist alles gut. Mir ist langweilig gsi, ist auch geil. Und jetzt einfach mit dem Team spielen. Also das Team oder einfach die beiden. Also, warte, mit allem Team. Also das ganze Team jetzt bauen. Oder wie? Also das ganze Team jetzt bauen. Mit dem Team 10 Spiele spielen. Okay, mit dem Team. Ja, okay. Das war langweilig gewesen. Schön. Und dann schaut man meine Videos. Also, hättest du auch mein Video geschaut, wäre es nicht langweilig gewesen. Genau. Geil! Ah nein, einfach Team selbst bauen. Ah. Ah. Ist mir scheißegal, wie das heisst. Also, wer habe ich jetzt alles drin gehabt? Jetzt müsste ich noch ein gutes Gedächtnis haben. Oh. Mein Verein. Der Dings, der Volland habe ich drin gehabt. Und dann habe ich noch den drin gehabt. Den Bellarabi habe ich drin gehabt. Ja, dann da habe ich die beiden komischen drin gehabt. In und nein, da muss ich so in und in, aber die beiden umgekehrt. Da habe ich da den Gary drin gehabt. Aber schön, immer ist langweilig gewesen. Dann schaut man meinen Livestream. Also ich finde das nicht schlimm. Also ich finde das cool natürlich, dass du meinen Livestream schaust. Und jedem ist mal langweilig. Es tönt einfach so ein bisschen brutal. Ja, wegen dem habe ich geschaut, weil es mir langweilig war. Weißt du, es tönt so irgendwie so brutal. Wie so. Ja, sonst würde ich niemals den Livestream schauen, aber ich weiss, wie du meinst. Der Jerry war der auch gewesen. Und dann dabei, da ist der Juan Frank gewesen, stimmt das? Ich meinte. Und da drin ist der Dings gewesen. Der Sorrentino. Aber es ist mir nicht mehr langweilig. Aber jetzt ist mir nicht mehr langweilig. Wegen meinem Livestream, yeah. Herzig. Spiele hinzufügen, einfach Spiele hinzufügen, aber kein Live-Spieler, so dumm bin ich jetzt nicht. Ja. Verlieren hat alle 10 Dinge, aber ja, ich will das jetzt durchziehen. Nein, das habe ich jetzt nicht wollen. Ausrufezeichen. Oma, dich höre ich nicht mehr. Spielen austauschen. Sorry Leute, dass es ein bisschen länger geht, aber ich bin da ziemlich neu im Business. Ja, ich weiss, es ist vielleicht nicht schlau, also ja, Loyalitätsglitch muss ich halt jetzt machen, die werden alle Fitness und Vertrag verlieren, das ist mir klar, aber ich habe jetzt keinen Bock, wirklich 10 Spiele machen, das habt ihr auch nicht Bock. Und ja, der Pep, ja, dann mit der Pep, auch wenn es nicht schlau ist. Ja, da müssen auch noch Spiele an, es muss alles besetzt sein, okay. Einfach natürlich kein Verein, da, kannst rein. Kannst rein, kannst rein. Und jetzt ganz wichtig bei Einzelspielern, meine Lieben, auch ein kleines Tutorial. Einzelspieler-Saison. Jera, bist du rum? Einzelspieler-Saison. Ich brauche ein kurzes Jahr, aber ich nehme es an. Und dann einfach quitten. Ja, also. Und dann einfach da quitten. Also da den Spiel, den Gegner suchen und dann quitten. Also wir suchen Gegner. Und dann jetzt da schon raus. Jetzt da schon. Und jetzt bin ich rausgebracht. Okay, so, jetzt suche ich den Gegner. Und jetzt da, also jetzt da raus, das zählt nicht, oder? Genau, einfach nach dem Anstoß quitten. Okay. Also, bam, bam, bam. Machen wir das kurz zusammen. Ich weiss, für euch ist das nicht so mega, mega interessant, aber danke, dass du mein Stream schaust. Wirklich danke. Und morgen können wir dann wirklich gerne mal gegeneinander spielen, wenn du willst. Also machen wir schnell tak, tak, tak. Machen wir das halt zusammen. Ist ein bisschen langweilig, ich weiss. So, bam. Und ich verliere Münzen, ich weiss. Und ja, ich steige auch ab, ich weiss, aber dann kann ich wieder neu anfangen. Es hat auch etwas gut. Ah nein, Münzen verliere ich glaube ich nicht unbedingt. Aber Vertrag, und das ist jetzt gerade das erste Problem, ist irgendwo kein Vertrag mehr. Genau, super, muss ich dem noch einen Vertrag geben. Ja. Also ich mache das so schnell wie es geht, Leute, wirklich. Dafür kommen wir gute Spieler rüber. Also, ich wünsche euch eben allen ein schönes neues Jahr 2019. Es sollte euch ein Jahr werden. Wir haben schon fast 30 Minuten gestreamt und noch nichts wirklich gemacht. Ja, das habe ich nicht gewusst, dass Loyalitätsglitch, sonst hätte ich das natürlich vor der Aufnahme gemacht, das tut mir leid. Schaut nachher mal, ob es geklappt hat. Ja, ich hoffe es dir. Dir auch. Danke vielmals. Also bleibt der Swiss Gaming TV Army bei, so wie der Jeremy ist neu dazugekommen. Ja. Wie findest du mich als YouTuber, Jeremy? Darfst du ehrlich sein? Darfst du ehrlich sein? Das darfst wirklich ganz ehrlich sein, sonst würde ich dich nicht fragen. Auch im Livestream darf man ehrlich die Meinung sagen. Also die Meinung, einfach anständig bitte. Also so, du bist ein Wichser, bringt mir nichts. Also mir bringt aber, hey schon, du machst das und das nicht so cool wegen dem und dem. Das bringt mir etwas. Bam! Das bringt mir etwas. Konstruktive Kritik. Ja, an dieser kurzen Stelle möchte ich noch schnell Werbung für einen Kollegen machen von mir, also für einen älteren Kollegen von mir, der sich selbstständig gemacht hat. Vielleicht haben es. Ich finde es gut. Super. Und der Omar ist auch wieder dabei. Hallo Omar, herzlich willkommen zurück. Es läuft. Ja, ein bisschen am Loyalität glitschen. Jetzt habe ich gar nicht mitzählt. Ah, wie viel im Spiel ist das? Dritte, oder? Ich kann nicht mitzählen, das ist scheiße. Das ist ja scheiße. Das ist ja scheiße. Nein! Also, nein. Wie viel schauen bei dir zu? 4. 4? Für 20 Abos ist das stabil. Ich muss schnell etwas umstellen. Ja. Also nach dem rumgeglitscht und wenn ich Packs gezogen habe, können wir gerne 1, 2 Spiele gegeneinander machen und dann gibt es natürlich, was ich eigentlich machen wollte, den Russian Rivals ein bisschen spielen, so dass ich in einen guten Rang raufkomme. Ich glaube, wir müssen das 10-mal jetzt machen, das war das 4. Mal gewesen, oder Jerem, bitte überprüft das. Ich finde es gut, das freut mich, ich bin ein guter YouTuber, nach Jerem seiner Meinung. Danke. Also ich würde sagen, das ist jetzt Nummer 5. Wenn ich mich nicht verzählt habe, Mathe mit Swiss Gaming TV, lieber nicht, Leute. Es ist aber schön bequem auf dem Gamingstuhl. Ah. Kommst bei Stick reindrücken, dann sollte es anzeigen, wie viel du gespielt hast. Bei Stick reindrücken. Hä? Bei wo Stick reindrücken? Beim Team? Das probiere ich jetzt aus. Partie spielen und jetzt da bei diesem Team Stick reindrücken, oder was? Nein, dann ist. Ah, Spieloption. Ah, du bist schlau, gespielte 5. Du bist schlau, wie ich mir ja das Team gekauft habe. Ey, so schlau bin ich nicht. Danke. Also beim Team auf Spielen, dann drücken. Ja, ich habe es jetzt gerade gemacht, aber du hast natürlich den Kommentar schon vorne geschrieben. Ist logisch. Du bist schlau, Jerem. Gratuliere. Du nach oben. Du bist schlauer als ich. Weißt du, ich wäre auf das gekommen. Und wie sieht es bei dir aus, Oma? Wie bitte? Wie sieht es bei dir aus? Später spielen gegeneinander, so in 20 Minuten. Sicher. Machen wir. Und dann machen wir eins, zwei Spiele gegeneinander und dann über die Rivals. Machen wir. Dann geht es wieder ans Schwitzen. Also, das ist das Sechste. Oh, wenn das nachher nicht klappt, weiss meine ganze Saison. Aber dann fange ich dort neu an. Das spielt keine Rolle. Alles easy. Aber es tut mir einfach so leid für euch oder für dich, Jerem, als Zuschauer. Hätte ich halt das gewusst, wäre ich halt so schlau gewesen, hätte ich das natürlich vor der Aufnahme gemacht, also vor dem Livestream. Also sorry an euch, das ist mein neues Jahr Geschenk. Hahaha. Aber jetzt gleich an Frage an jedem, der zuschaut. Du hast es nicht mitbekommen, ich habe es am Anfang gesagt. Ab dem 8. Januar, also ab heute in einer Woche, gibt es Karrieremodus auf meinem Kanal mit Hamburg, nein, mit Dortmund, so ich es sagen. Und ich hoffe, euch gefällt es. Also ich hoffe, du freust dich auch. Wie viele Folgen pro Woche, das muss ich noch schauen, kommt darauf an, wie viel ich schaffe. Eigentlich hätte es ja heute schon sollen anfangen, aber ja, der gute Joel, aka Swiss Gaming TV, ist zu faul gewesen zum Aufnehmen. Ja, ich gebe es zu. Ja, und alle haben jetzt natürlich keinen Vertrag mehr, weil die natürlich nur für 7 Spiele gedacht gewesen sind, oder für kein Spiel gedacht gewesen sind, besser gesagt. Aber ja, alles easy, geben wir dann einen So, Vertrag. jetzt geht's los. Ja, jetzt geht's bei dir los, bei mir noch nicht, aber alles easy. Ich hoffe, der Jerem, ich hoffe, dich stört das nicht, Jerem. So wie ich ihn aber kenne, glaube ich nicht. Ich kenne natürlich den Jerem. Es ist ein sehr netter junger Mann. Ja. Ah ja. Aber eben, du, es ist alles easy. Ich hoffe, wir ziehen gute Spiele in den Packs, dass der Scheiß sich auch gelohnt hat. Aber wenn nicht, dann habe ich mich angestrengt und ihr habt euch Spass gehabt, ist auch schön. Danke gleichfalls. Was habe ich schon wieder gesagt? Ich finde dich nett, glaub's. Oh, ich meinte wahrscheinlich auf das danke gleichfalls. Danke. Schau, ich schnurre so viel. Wirklich so viel, ich weiß gar nicht mehr, was ich alles geschnurrt habe. Es ist echt schlimm mit mir, wirklich. Ich han gut gezogen. Was hast du denn gezogen? Es freut mich natürlich immer, wenn ihr gute Sachen zieht. Wenn ihr gute Sachen zieht, darf ich gerne die Fotos und so auf Twitter hochladen und mich markieren. Und ich gebe jedem ein Herz. Jedem. Wer ist auf Twitter? Auf Twitter heisst es schon Swiss Gaming TV. Okay. Es ist so geil gewesen, im Livestream, was ist das gewesen? Jetzt ist es wahrscheinlich auch schon wieder so 4, 5 Monate her, habe ich mit einem Kollegen gelivestreamt. Ich habe ihn am Telefon gehabt, über Kopfhörer habe ich ihn gehört. Also meine Zuschauer haben ihn nicht gehört. Habe ich so den Livestream beobachtet. Das ist jetzt super cool zum Erzählen, weil da tue ich jetzt quitten, da kann ich euch eine Story erzählen. Und ich bin nicht so einer, der wirklich Werbung macht für seinen Twitter, Facebook und Instagram-Account, weil ich dort überhaupt nicht aktiv bin, aber ich kann mir gerne folgen. Also eben, ich sage gerade nachher, wie ich heiße. Auf jeden Fall habe ich dann einfach so, ja, einfach so halt so Spass so gesagt, ja, ich kann mir ja gerne mal auf Twitter und auf Instagram folgen, dort heisst es wirklich schon Swiss Gaming TV. Und dann habe ich noch so gesagt, ja, wenn ihr Bock habt, könnt ihr gerade auf Facebook mir auch noch folgen, schon Swiss Gaming TV. Und dann plötzlich so, jetzt kommt das Lustige, jetzt müssen die sicher anfangen zu lachen, weil es ist wirklich lustig. Jetzt kommt das Lustige, da hat mein Kollege am Telefon gesagt, Joey, ich will dich nicht stören, aber sorry, du heisst auf Facebook nicht Joey Swiss Gaming TV, du heisst auf Facebook Joey Swiss. Und mir ist das so peinlich gewesen. Ich so, hey, sorry, mein Regie-Mann sozusagen, oder einfach mein Unterstützer hat mir gerade jetzt gesagt, auf Facebook heisse ich gar nicht Joey Swiss Gaming TV, sondern Joey Swiss, weil ich mich dort als erstes angemeldet habe. Also jetzt sehen die, wie aktiv ich auf Facebook bin. Also, gerne folgen auf Instagram, Joel Swiss Gaming TV, auf Twitter, Joel Swiss Gaming TV, auf Facebook, Joel-Swiss, glaub's. Ich tue es aber in naher Zukunft auch auf Joel Swiss Gaming TV ändern, wenn ich mal genug Energie habe. Also das ist meine witzige Story gewesen. Ich hoffe, ich habe ein bisschen lachen, weil mir ist ziemlich unangenehm gewesen. Ist aber nicht so lange von mir erzählt, sondern der Hiram hat etwas geschrieben. Ich habe da um die Titi gezogen und dann noch ein paar kleinere, die auch da und dort ein paar tausende Münzen Portemonnaie geleert haben. In mein Portemonnaie geleert haben. Also für wie viel Franken, also musst du nicht sagen, also ich frage jetzt so frech, also wie viel hast du ausgegeben? Also musst du eben nicht sagen, ja, das letzte Spiel. Und dann sollte es hoffentlich wirklich funktioniert haben, der Scheiß. Joel, ich habe etwas twittert. Ja, was denn? Also an mich, oder was? Mhm. Ich habe dich erwähnt. Ja, und was hast du geschrieben? Ja, kannst du schauen, ich habe etwas gepostet. Ja, ich bin jetzt gerade mit im Livestream. Ja, kannst du schnell schauen, ist auf dem Handy noch. Nicht mehr als 40 Schweizer Franken. Wie habe ich keine Nachricht bekommen? Du heisst Swiss Gaming TV YouTube, oder? Nein, schon jetzt Swiss? Nein, schon jetzt Swiss Gaming TV. Hä? Habe nicht mehr als 40 Franken ausgegeben. Ja, hast du ja geschrieben. Ich nicht mehr als 40 Franken. Ja, ausgegeben. Ich habe das schon gecheckt hier. Mich checkt dich. Ja, aber für das ist es okay. Ich meine, zu Team of the Year werde ich wieder in mein tiefes Portemonnaie greifen und ausgeben. Und das Alles wird dann auch zusammengeschrieben. alles zusammengeschrieben und das wird dann auch mein 150 Abos Special sein, wenn ich bis dann 150 Abos erreicht habe. Vielleicht schaffe ich es ja. Also gern jedem, kannst gern für mich Werbung machen, kannst gern an deinen Kollegen sagen, sie sollten mich abonnieren. Es lohnt sich. Es lohnt sich. Weil es kommt auch in Zukunft mega viel auf sie zu. Aber fertig eben mit selber loben, mit Werbung und so. Aber nur, ich kann es nur sagen, dass du es weißt. Und jetzt schauen wir endlich, ob es gegangen ist. Ob der Glitch sich gelohnt hat. Und der Glitch hat sich zum Glück gelohnt. Ja, dann hätte ich da hure Scheiß nicht müssen kaufen, die scheiß Positionkarte nicht. Ein Mega-Pack haben wir dafür bekommen. Ah. Ja gut, jetzt haben wir aber, glaub ich, einiges. Jetzt haben wir 2 Jumbo Premium Gold Pack, 1 Mega Pack, 1 seltenes Gold Pack, 1 Premium Gold Pack, also 2 Premium Gold Pack und 1 Gold Pack. Also das ist einiges. Und jetzt kommen wir noch 12'000 über. Jetzt müssen wir die aber zuerst kaufen. Mindestens 86 und jeder kommt, ja, das langt. Okay, jetzt nochmal kaufen. Nochmal kaufen. Der ist abgelaufen und nicht abgekauft. Hahaha, was für ein Wortspiel. Und jetzt kannst du etwas schauen, jetzt habe ich es gepostet. Ja, ich muss. Kannst du es nicht schnell vorlesen, dann wissen es auch gar meine Zuhörer. Nein, ich habe nichts geschrieben, ich habe nur dich erwähnt, nachher so ein Video gemacht. Aha. Es ist so ein Video drauf. Okay. Ja, ich gehe später anschauen, hä? Nein, schau jetzt an, ich wollte deine Reaktion hören. Ja, okay. Also, wie heisst du denn auf. Also, erwähnt im Ich habe dich markiert. Ja, aber ich habe keine Benachrichtigung bekommen. Ja, sonst gehst du mal rein und schaust. Also, auf was? Auf Twitter? Ja. Ja, und dann kommt es wahrscheinlich bei Erwähnungen, hä? Hm. Erwähnungen. Ah, ich finde irgendwie den Tweet nicht. Erwähnungen, wie heißt es dann? Kenan the King. Ken. Nein. Der King. Alles zusammengeschrieben. Ja. The King. Kenan the King. Kenan the King. Ja, 1, 2, 3. Nein, eins. Ja, Tweets. Aber da kommt jetzt nichts vom 27. März. Komisch. Nein, ich bin privat. Also ich habe dir jetzt gefolgt. Ich habe dir jetzt gefolgt, wenn du das bist. Also, ich habe ein Team, das 650k wert ist, hat und nur 40 Franken ausgegeben. Ich bin mega froh. Ja, und du willst schon wissen, wie viel ich ausgegeben habe. Und ja, du weißt schon, was alles passiert ist. Das ist ja. Aber ich will nicht rummotzen, mir geht's gut. Und das ist die Hauptsache. Genau. Und mein Team ist eben Millionen wert, weil, ja. Chaka gekauft. Chaka ist natürlich eine lebende Legende, Jerem. Und Omar. Mhm. Also ich find den mega guten Chaka. Er ist einfach halt einer, der halt zu viel gelbe Karten bekommt. Ja, was sollst du machen? Ja, sag ihm auch immer zum Chaka, hey du, was willst du machen? 1600, ich weiss, vielleicht ist das zu viel, aber ich scheisse jetzt auf die Münze. Ich weiss, sollte man nicht machen, macht das nicht. Aber ich mach das jetzt. 1900 ist schon sehr viel, aber macht das nicht, was ich mache. Nehmt mich bitte nicht als Vorbild, bitte Leute. Ah, ich will jetzt etwa keine Ahnung, wie viel ausgegeben haben. Ah, zu viel wahrscheinlich. Einfach zu viel. Ah, und den habe ich schon, jetzt habe ich den ausgegeben und habe den schon. Ab auf die Transferliste, ja super. Ah, das ist natürlich blöd. Ja, dann gehe ich halt in meinem Verein spielen, suche meinen Verein. Hey, und jetzt ist der gar nicht in meinem Verein, willst du mich verarschen? Bombenschuss. Ah, du spielst schon. Ah, das Untauschbare sehe ich. Ah, willst du sonst noch irgendetwas sagen, Jerem, wo du stolz bist auf deine Leistung oder so? Ich glaube, da habe ich voll auch schon. Also, ist jetzt nicht böse gemeint gewesen, ist jetzt voll böse bekommen, habe ich auch gemerkt. Was? Dass ich jetzt irgendwie so meinen Zuschauer halb angegriffen habe. Das habe ich nicht wollen. Also, du kannst wirklich stolz sein auf deine Leistung. Egal. Vergiss, was ich gesagt habe, bitte. So wie immer. Scheissdreck. Also. Okay, und jetzt 77. Okay. Also, merken wir das Team bitte. Oh, Visca und so. Oh, die kann ich mir nicht merken. Ah, warte, ich kann sie ja in meinem Verein. Nein, das habe ich jetzt nicht wollen. Nein, das habe ich nicht wollen. Egal. Haha, nein, nein, ich spiele jetzt bis Division. Und schaust meinen Livestream dabei. Das ist natürlich eher mal des Jahrtausends. 2-0. 90 Minuten. Aguero rockt. Aguero, weißt du, wer bei mir rockt? Mhm. Der Fabinho. Der Fabinho ist ein genialer. Der Fabinho ist so ein cooler. Ah, da muss ich jetzt noch die Formation ändern und vielleicht auch den Coach ändern, weil ja, ist ja scheißegal. Aber was ist es für eine Formation gewesen? Oh, ich kann mir nichts merken. Weißt du, das ist so schlimm mit meinem Hirn. Wirklich. Werdet nicht YouTuber, ihr werdet dumm. Scheisse. Ich sag euch, als YouTuber werdet ihr dumm automatisch. Ich merk's auch schon. Fragt den Oma, der ist das beste Beispiel. Nichts, schon gut. Besser so. 3, was heißt, das ist jetzt 3, 4, 3. 3, 4, 3 mit LF und RF. Okay, 3, 4, 3. Okay, merken, merken, Joel, merken, merken bitte mit. 3, 4, 3. Also wie machst du das jetzt? Irgendwann schau, also, kannst einfach über Kopfhörer meinen Livestream und schaust gar nicht zu und spielst nebenzu noch ein bisschen The Russian Rivals. Ein bisschen Division. Ist natürlich auch geil. 3, 4, 3. 3, Hammer, 4, Hammer, Hammer. Hammer 3-0. 3, 4, 2, 1. Ja, 3, 4, nein, nicht 3, 4, 2, 1. Nein. 3, 4, 3. 3, 4, 3. 3, 4, 3. Ja, 3, 4, 3 ist es gewesen. Nein, jetzt habe ich das nicht. Ah, 3, 4, 3. Genau, danke, schön. Und den Stürmer habe ich den komischen gehabt. Den da. Dann da habe ich ihn gehabt, den Visca da. Ah, da muss ich als RM suchen. Habe das Handy auf laut und spiele ein bisschen Dinge und los dir zu. Ja, so ist doch auch gut. Also wirklich dickes Kompliment an meinen treuen Zuschauer Jerem. Das muss man auch sagen, der ist ziemlich treu. Der ist wirklich treu. Das hat mich gefreut. Elia und der Tyson kann ich gerade eins nebendran. Ah, egal. Geht nicht so, wie ich gedacht habe. Okay, jetzt so, Tyson ist da. Wer ist denn da? Ah, mag ich mich das noch erinnern? Müsste ja die... Ah, weiss nicht mehr. Da. Also einerseits ist... Nein, aktuelle Position. Koscielny gsi, der andere ist der Philippe gsi und der andere ist keine Ahnung wer gsi. Nein, nein! Wow, krass, Alisson. Komm, komm, fang ihn an. Zack, zack. Schade. Und da Scheiß Spiel. ist es er gsi. Ja, und wer ist es da gsi? Was macht der Spasti? Muss ja... Ah, der, genau. Okay. Okay, da haben wir jetzt mit dem Team wieder 10 Spiele spielen. Geil. Macht ja mega Spaß, mein Livestream zu zuschauen, ich weiss. Aber nachher gibt es ein kleines Pack-Opening und dann geht's los mit gegen den Oma spielen. Also bleibt doch dran, also bleibt dran, Jerem, es lohnt sich. Aber ich weiss, es ist mühsam. Ich kann euch Jerem. verstehen. Jerem. Entweder bist du dran, Jerem, Jerem. Entweder bist du dran oder du wartest 10 Minuten, dann kommst du wieder rein, ganz einfach. Und spielst jetzt Division Rivals oder was auch immer du spielst durch, schnell. Er macht's ganz schlau, er tut spielen und zuhören. Weil zum Schauen Ah, gibt's sehr momentan eh nicht viel. Ja, ich weiss eben, Ah, für sehr die Fitness, für die Verträge ist das alles nicht schlau, aber ich muss es halt machen. Für Fitness ist nicht unbedingt schlimm, für Verträge auch nicht. Ja gut, für Fitness nicht wichtig, ich spiele ja abgib. Stimmt Ja. eigentlich. Okay, nein, Vertrag schon. Ja, Verträge. Ich hoffe einfach, dass ich halt, ja, ich muss halt dann wieder jedem einen Vertrag geben, weil halt die wahrscheinlich nur sieben haben. Ja, aber Was egal. machst du, du Scheiß? Egal, alles gut. Was die Spiele? Wie lange hast du noch an deinem Spiel? Noch lang? Nein, es ist erst die Halbzeit. Jetzt. Okay, ja. Bei mir geht es vielleicht noch etwa 10 Minuten. Und dann bin ich auch parat. Und dann machen wir eben ein, zwei Spiele gegen Thomas und dann tun wir. Ja. Dann tun wir Terrestrial Rivals zocken. Kopf, was läuft Und mit dem Team? hoffen, dass wir gut sind und gut vorwärts kommen. Ja. Welche Division bist du? Ja, null. Ich habe noch nicht gespielt. Ich muss unbedingt bis am Donnerstag. Ich bin jetzt die ganze Woche, also jetzt fast eine ganze Woche bei meinem Vater gewesen in der Ferien und dort habe ich PS4 nicht mitgenommen. Ich habe mal eine Woche Pause gemacht mit Gamen. Hat gut da. Ich freue mich jetzt aber auch weiter Gamen. Warte, hast du noch nie FUT Champions gespielt? Nein, noch nicht. Ich bin auch nicht so der FUT Champions Spieler. Ich kann das auch nicht wirklich anhocken und 30 Spiele durchspielen. Für das habe ich einen, der das dann vielleicht irgendwann macht. Der Leon. Grüß gehen aus an dich, Leon, wenn du das siehst. Oh, das kostet Nerven, das sage ich schon jetzt. Richtig viel Nerven kostet das. Und ich bin ja auch nicht so gut im FIFA, weißt du? Ich bin mittelmäßig, würde ich mich einschätzen. Das ist jetzt, glaube ich, der zweite Match gewesen. Aber ich kann jetzt einfach ja nachschauen, wie viel Spiel der Baumann hat. Und der Baumann hat drei Spiele, also ist der dritte Match gewesen. Also jetzt kommt der vierte. Aguero! Du Hurensohn. Hey, nicht so reden. Auf Twitch sind sie ein bisschen entspannter als auf YouTube. Nein, egal. Jetzt kannst du ja auch immer noch gebannt werden, also Ja gesperrt werden. gut, aber gleich Twitch sind sie gleich entspannter. Twitch, Ja, warte. Grüß dich raus an Twitch, die Hurensohn-Arbeiter. Jetzt chill mal. Also übernimm du kurz schnell meinen Livestream. Bin gerade wieder zurück in 1 Minute. Danke. Okay. Was ist? Ja, kann mir gerne auf Twitch folgen. Kreischnik_BH können wir gerne das Abo da lassen. Ich kann ein bisschen Para verdienen. Arlind, Selman. Komm, komm, komm. Also, ich bin wieder da. Okay, gut. Grüß gehen raus an meine Großmutter, die immer den Livestream kommt stören, aber sie checkt das halt nicht. Oh, jetzt, komm jetzt! Jawohl! Ist das vierte Goal von Aguero, das ist doch nicht normal. Ja. Also Jerem, ich freue mich auf den Montag, weil dann sehe ich dich wieder. Aber ich fange schon am Donnerstag an wieder mit der Arbeit. Wie lange hast du noch Ferien? Wahrscheinlich bis Montag, hä? Oh, mach. Hm? Wie lange hast du Ferien? Bis am Montag wahrscheinlich? Ja, bis Montag. Ja, ich fange eben Donnerstag schon wieder an. Ja, viel Spaß. Danke, danke. Aber wenn es sicher keinen Spaß macht. Ja, doch, doch, doch. Also mir macht Spaß, mit dem Jerem zusammen zu arbeiten. Ah, das ist dein Mitarbeiter. Ja, ist Dein Kollege. Also mein Dein Mitarbeiter. Mitarbeiterkollege. Also er ist auch ein Lehrling. Also, Mitarbeiter ist ja das falsche Wort. Ja, oder Ich hab- Schwarzarbeit. Schwarzarbeit, ja. Nein, das ist der andere Kollege, das ist nicht er, das ist der andere. Und ich weiß doch nicht, vielleicht sind alle drei Schwarzarbeit mal Nein, machen. nein. Nein, jetzt am Nein sagen, aber nach dem Stream doch. Du, was nach dem Stream ist, interessiert sie jetzt nicht. Ah ja. Es interessiert ein paar Leute. Also Jerem, interessiert es dich, was ich für Schwarzarbeit mache? Ah, was er verdient mit seiner Bohrmaschine. Meine Bohrmaschine. Ein bisschen Traktor fahren, Ja, ein bisschen Bagger fahren. Ja, mit 17, das ist das Problem. Ja, geht auch schwarz fahren. Eben, Kein Problem. Ich bin aus Ultimate Team geflogen, geil. Ich hoffe, das Spiel hat jetzt zählt. Ja, hat es. Na gut. Dann hast du scheiß Internet. Ah, warte, da. Tauschspiele, Wochenaufgaben. Ah, jetzt ist er klar gewesen und dann ist es verschwunden, der Scheiß. Ah, irgendwann gibt es dann über Wochenaufgaben die Dings, die Belohnungen. In 2 Tagen. Mhm. Das ist der. Nein, am Freitag, genau. Am Musst Freitag. Wochenaufgaben machen. Okay, also, Leon, wenn das hörst, Freitag Wochenaufgaben machen. Danke. Und 5-1. Ja, sonst mache ich es auch selber, die Wochenaufgaben, ich meine. Der hure Scheiß Geld nicht sollte mal rausgehen. Also, Herrlich. Freitag gibt es wahrscheinlich wieder einen Livestream und dann können wir wieder ein paar Aufgaben machen, so dass ich am Schluss vielleicht einen coolen Spieler mir könnte eintäuschen. Den Dembele, für den brauche ich 14, aber von denen 14. Also die 14 wirst du erst Ende von dem Ende vom Monat schaffen. Ja, aber ich hoffe, ich schaffe die überhaupt. Ja, dann musst du alle SBCs machen, alle Wochenaufgaben. Ja, Wochenaufgabe ist wahrscheinlich eher weniger das Problem, also das ist das siebte Spiel. Also nachdem Ja, kommt noch drauf an, 8, was man bei der 19. Aufgabe, Ja, okay, stimmt. Wochenaufgabe muss machen. Okay, kommt, stimmt auch wieder. Aber SC, die sind wahrscheinlich noch schwierig und wahrscheinlich auch teuer. SBCs? Nein. Ich habe vorher gar nichts halt für die SBC. Ja. Aber das Problem ist, nur der Dembele passt in mein Team. Also weißt, jemand anders kann ich gar nicht nehmen. Also ich würde schon gerne Ja, ihn kannst du- Ende Monat haben. Ja, kannst du auch jemand anders nehmen. Dann Ja. kannst du ihn als Joker benutzen. Ja, aber ich will schon jemanden, der eigentlich in mein... Was wieder rausgeht beim Quitten? Komm, EA, fick nicht meine Eier. Das nervt ein bisschen. Also Jerem, freust du dich auch auf den Montag auf mich? Wahrscheinlich nicht, aber das ist mir egal. So, aber jetzt kann ich das nochmal anschauen. Also 1. 2. Januar Squad Building Challenge. 4. bis 7. Januar Squad Building Challenge und dann ist aber noch Squad Battles auch noch, nächste Woche. Boah, Ja, ey. Squad Battle so. Ey, ich habe nicht so mega viel Zeit, aber ich will den haben. Also gibt es denn mehr als 14 Tokens oder muss man alles machen, dass man die... Man muss 14 Tokens haben. Ja, aber Das gibt's... wird auch machen. Ich Ja, weiß nicht, wie viele Tokens es wird geben, das Ah, weiß ich ernsthaft okay. Das habe ich wollen fragen. Okay. nicht. 6-2, der Gegner ist ein Lamm. Ja, also Vertrag habe ich jetzt etwa sozusagen 20 halt unnötig müssen ausgeben wegen dem Glitch. Das ist halt schon ein bisschen belastend, aber ich kann ja 170, dann nachher noch sogar noch mehr als 170. Und wenn ich dann wieder das Pack-Opening mache zu Team of the Year, dann kommen ja wieder Verträge. Aber gleich natürlich, es ist halt schon ein bisschen bitter. Und halt ein paar Coins, aber dafür hoffen sich wirklich gute Spieler. Aber ja, Also eigentlich bin ich nicht so einer, der Squad Building Challenge macht, weil eben, man kann einen Scheissdreck ziehen, aber man kann eben halt auch geiles Zeug ziehen. Vor allem das Team of the Week jetzt So ist gar wie nicht ich. mal so Aguero. scheiße. Ja, und das Team of the Week ist jetzt gar nicht mal so mega scheiße. Das jetzige Team of the Week ist eigentlich scheiße. Ja, gut, kommt drauf an, wenn du einen Son hast, dann nicht. Gut. Ja, Son und Pogba. So, Bro, muss Also, ich, warte. Wenn rausgehst, ist normal nach der Zeit, aber sollte als Spiel zählen werden. So, ja, musst halt immer wieder reingehen, bis du 10 Spiele hast. Okay, danke. Aber freust dich jetzt auf den Montag? Also freust du auf mich? Das habe ich dich auch gefragt. Und auf das gibt es einfach keine Antwort. Also das ist jetzt das achte Spiel. Ich weiss, für euch ist so scheiße. Eine Stunde Livestream und es ist nicht wirklich etwas gelaufen. Aber ja. Ich schaue, dass ich morgen einmal kann livestreamen kann, aber sicher nicht am Abend, weil ich eben am Donnerstag wieder gehe arbeiten. Aber vielleicht so am Nachmittag ein paar Rivals kann zocken, aber ich will eben halt auch morgen eben Karriere aufnehmen oder sicher am Wochenende. Also ich habe viel vor. Ich kann halt eben nicht alles umsetzen. Aber jetzt habe ich es ja angekündigt. Vielleicht tut der Jäger mich ein bisschen unterstützen mit meinem Vorhaben. Du mich bitte ab und zu immer wieder daran erinnern, dass ich sollte, Karriere aufnehmen, bitte. Danke. Ja, jetzt wieder rausgekehrt, das ist Spiel 8. Gehen wir halt nochmal rein. Gut, dann sehen wir nochmal, was man alles und wann muss machen. Also so scheiße ist es nicht. Also, machen wir noch eine Spiel 9. Okay. Aber weißt du, was ich am Jerem cool finde? Ich weiß, also 4. bis 7. Januar Wochenaufgaben und 6. bis 7. Januar Squad Battles. Okay, jetzt habe ich alles gesehen. Was ich beim Jerem cool finde, und das würde ich dir auch sagen, er schreibt nicht so, ja, ich freue mich auf dich. Er schreibt einen langen Text. Also weißt, er schreibt vielleicht nicht gerade zurück oder auch auf WhatsApp nicht gerade zurück, aber er schreibt immer ausführlich. Und das finde ich lobenswert. Also Daumen nach oben für den Jerem. Gebt alle mal einen Daumen nach oben auf dem Livestream für den Jerem. Weil dann weiss ich, dann gibt der Jerem selber auch einen Daumen nach oben für sich. Jetzt tut es aber schon ein bisschen anfangen zu ruckeln. Salman. Jel me čuješ? Hajde sada pusti. Ja, ich merke, der Omar ist kein Schweizer, also nicht gebür. Bist du in der Schweiz geboren? Hä, šta si rekao? Ja. Und was bist Ne, du sada. sonst noch? Bosnien. Ja, okay, Bosnien. Ja, das hast du jetzt so gesagt. Ich hätte Bosnien. Ok, može, može. Okay, das neunte Spiel. Hajde, dobro. Hajde se, aj, pusti, pusti. On tebe ne čuje. Nochmal Fehler. Er merkt es irgendwie, dass ich glaube, es wird glitschen. Ich glaube, er merkt das. Wegen dem gibt es immer Fehler oder keine Ahnung. Ich weiß nicht, was genau was das Problem ist. Oder Salman, Salman, izgasi. I onda poslije ću te čuti, znaš. Hajde, hajde. Weil das Problem ist, wir haben jetzt schon wieder Viertel ab zehni. Die Zeit geht so schnell vorbei. Also, jetzt das 10. Spiel hoffentlich. Hoffentlich stimmt alle meine Berechnungen. 9 gespielte Spiele, also das 10. Spiel, das letzte Spiel. Wir haben es nach dem Spiel geschafft. Nein, ich habe noch ein Inform-Pack. Das öffnest du, ich öffne nachher den Mini-Pack. Ah, ich öffne, also die öffne ich zum neuen Team of the Week. Okay, ja, ist vielleicht gescheiter. Okay, jetzt werde ich wahrscheinlich noch einmal rausgehen, wie ich quitte. Und dann haben wir das, dann können wir die abgeben. Segner, was Segner aufs Team freue ich mich auf Schule nicht. Sag mir so, aufs Team freue ich mich auf Schule nicht. Also aufs Team. Ah, jetzt habe ich es gecheckt. Also auf mich freust also du freust dich auf mich, aber auf die Schule nicht. Ja, ich freue mich auch nicht auf die Schule. Aber Schule haben wir ja nicht nächste Woche. Also doch nächste Woche. Stimmt, wir haben ja nächste Woche schon wieder Schule. Oh nee. Okay, egal. Denken wir jetzt nicht an die Schule. Sonst muss ich kotzen. Also vom 4. bis 7. Januar. Okay. Also Squad Building Challenge. Bitte, es hat es wieder geschafft. Einfach nur den Scheiß abschliessen. Es tut mir wirklich so leid, sorry, Jerem. Gut, du spielst eh für dich, aber gleich, dass Scheiße gleich ist. Oder sorry an alle, aber warte, Jerem spielt. Aber warte schnell. Sorry, dass ihr jetzt gerade nichts seht, aber ich bin schnell im Menü bei den Freunden. Jerem spielt. Ah ja, jetzt hat es aktualisiert bei mir. 25 Freunde sind online. Ich habe so viele Freunde. Aber kein Jerem. Oder? Jerem. Jerem, erklär mir das mal. Du spielst, aber du bist nicht online. Ja, hat sich offline gestellt. Ah, hat sich offline gestellt. Der gute alte Jerem. Und da haben wir 12.000 Coins haben wir auch noch. Ah, wir haben es abgeschlossen. Wir haben ein cooles Trikot und 12.000 Münzen. Super. Ah, wie viel haben wir jetzt? 177. Wir sind mit 200.000 Münzen gestartet. Offline geschaltet, ja, du hast recht gehabt. Wir sind mit 200.000 Münzen gestartet. Ja, dann müssen wir mal schauen, ob wir jetzt mit diesen 8 Packs... Jerem, jetzt musst du schauen. Jetzt Spielstopp, das kannst du nicht. Aber jetzt müsstest du es sehen. Also, ich sag nochmal schnell, was wir alles haben. Wir haben ein Gold-Pack, wir haben zwei Premium Gold-Pack, wir haben ein seltenes Gold-Pack, wir haben zwei seltene Gold-Pack, wir haben das Mega-Pack und zwei Jumbo Premium Gold-Pack. Und jetzt sind auch zwei Menschen, die zuschauen, gerade der Omar. Mhm. Ja. Also, Jerem. Ich mach's einfach auf. Also das erste ist nicht so spannend. Ja, das war auch... Ja, Pavlenka, gar nicht mal so schlecht. 82er, also... Einfach halt für weitere SCP. Also so scheiße ist das nicht. Also... Ja. Weiter geht's. Also ich war einfach cool, wenn ich halt auf die Münze wieder raufkomme, aber wahrscheinlich mache ich ein bisschen Minus, aber ja. Ja. Nix. Leider nicht. Leider nicht, leider nicht. Komm, nachher kommen die dicken Braten, komm. Also ein Schlitz muss schon mal kommen. Zuma. Ich weiss so, der Zuma ist mal wirklich gut gewesen. Der ist mal 82 oder 83er gewesen. Also ich sag, du wirst nicht gut ziehen. Das sag ich. Ja, danke. Jetzt kommen die guten Packs. Also die besseren Packs. Also wirklich mega gut ist eigentlich keins wirklich. Ja. Ah, der Ziech. Der Ziech. Oder wie ich sage, der Siech. Ha, ha, ha. Ja, da habe ich abgegeben, das Squad Building Challenge. Jetzt komme ich wieder zurück über, ja. Okay. Und dann haben wir so ein Set, komm. Wir hauen jetzt einfach ab, komm. Ich will die Münze nicht zurückbekommen, aber ja. Ja! Inform, Brett! Inform, LM! Rüberi, nein, nicht Rüberi! Sondern so ein scheiß 81er! Ribéry war auch Walkout gsi. Ah nee! Schade. Gut, Ribéry war auch nur 40.000 gsi, also nur. Ja, Aber was noch der Fernandes, ja, also für Ribéry ist das nicht so gut. Der Fernandes, ja, kostet auch noch mal etwa 1,5. Und nochmal der Zuma. Und halt der Inform kostet halt 10.000. Ja, auf der wird nicht mehr geboten, 10.000. Ich tu mal alles im Verein. Aber wäre halt gleich cool gewesen, Ribéry. Also komm. Los. Aber hey, immerhin. Also somit habe ich fast wieder Coins rausgeholt. Komm. Ah Mann. Dani Alves, der war auch früher so geil gewesen. Jetzt ist ein scheiß Loch. Ja, wirklich. EA. Ah, ein Goldpack habe ich bekommen. Ich habe noch ein Pack bekommen. Vielleicht ziehe ich aus dem ein gutes Ding. Komm. Und dann natürlich meine zwei Vorbestellungen gepackt. Dort habe ich in letzter Zeit eigentlich gute Spieler bekommen. Ja, nicht Tilo. Ja, alles easy. Da habe ich eigentlich gute Pack Spieler zurückbekommen. Da habe ich mal den Iniesta und den Casemiro nacheinander gezogen. Vielleicht kommt jetzt noch mal ein Schlitz. Komm, das wäre schon geil. Vielleicht noch mal etwas, was ein bisschen wert ist. Komm, ein Schlitz. Nein, kein Schlitz. Forsberg. Das ist schwach. Forsberg ist wirklich schwach. Das ist schwach. Also komm, im letzten Pack, komm. Komm. Einfach ein Schlitz. Also das sind meine Belohnungen, komm. Nein, wieder nichts. Also das ist echt, das ist eine von meinen schlechtesten Belohnungen ever. Das ist einfach wirklich schade. Ja, ist halt so. Ich habe noch ein bisschen Verlust gemacht. Ja. Ein bisschen Verlust habe ich gemacht. Die dem einfach so gerade so einfach auf den einfach das Weggehen anbieten. Du sagst, wenn du parat bist zum Spielen gegen mich. Ja, warte schnell. Ah, das ist wirklich schade gewesen. Warte schnell. Ja, das wäre in dem Fall. Warte schnell. Das wäre dann bei Freundschaftsspiel, oder? Mhm. Also ich lade dich, glaube ich, ein. Aber Okay. zuerst muss ich auch mein Team nochmal. Nein, jetzt will ich aber gegen das andere Team. Ich will gegen das Team switchen. Wie Ja, geht du das? kannst switch. Dreieck drücken. Doch, Dreieck, Dreieck, Dreieck. Ah, nee. Dreieck. Mannschaftsauswahl, da. Ja, genau. Ja, Swiss Gaming TV, das beste Team ever. Ja. Okay, da muss ich ein bisschen Fitness geben. Da muss ich ein bisschen Fitness geben. Ah, dann noch die anderen drei. Drei Zuschauer, herzlich willkommen, ihr habt nichts verpasst. So. Und am 76er gebe ich auch nochmal Fitness. Und dann können wir zwei Spiele oder so gegen die Oma machen und dann machen wir irgendwie noch vier, fünf Spiele in der Territorial Rivals. Hoffen wir, dass wir dort gut abschneiden. Mache ich morgen noch ein paar Spiele, so 15 Spiele. Hoffe ich, dass ich dort auch gut abschneide. Und dann vielleicht komme ich halt dort dann insgesamt 30.000 Coins über und dann haben wir halt die auch wieder Plus. Also wir haben jetzt vielleicht ein bisschen Minus gemacht, aber ja. Es ist alles easy. Es ist alles easy. Ich habe dich eingeladen. Ja, das hast du bekommen. Müsste jetzt gehen. Oh Gott. Hast du kein anderes Trikot? Was ist das hier? Okay, jetzt darf ich gar nicht mal mein Trikot nehmen. Also, ich bin gespannt auf dein Team, ob es immer noch das gleiche ist. Ja, ich glaube schon, oder? Na, bin gespannt. Siehst du es nicht? Doch, doch, ich bin gespannt. Ich bin gespannt, Mhm. wie du spielst. Doch, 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 ich sehe es. Also, jetzt schaut zu und schaut zu und macht es nicht so, wie ich es mache, bitte. Wieso Pause angemeldet? Ja, weil ich muss halt vielleicht noch etwas um. Also weißt, ich mache das immer. Ich muss noch mein Ericsson richtig. Wieso kann ich nicht schiessen? Es läuft jetzt da falsch. Hä, wieso kann ich nicht schiessen? Ich drücke Was, schieß mal. Schuss. Darf ich mal den Ball? Darf ich mal den Ball? Nein, ohne Scheiß, Junge. Wieso kann ich nicht schiessen? Ist irgendetwas wieder umgestellt? Oder keine Ahnung, der Scheissdreck. Mhm. Warte schnell, da bei Einstellungen habe ich irgendwie meine Kontrolleinstellungen bei diesen Dings umgestellt, oder was? Ja, so wie es aussieht schon. Ich will ganz normale Einstellungen. Wie viel? 13 Sekunden, das. Nein, du musst zurück, Kreis. Ja, Warte. Dann gehst du auf ein. Nein, nein, zurück wieder. Ah, jetzt, warte. Ich tu noch mal Pause drücken. Also, Du musst auf Einstellungen. Einstellungen und dann Steuerung anpassen. Ah ja, dort. Oder? Ja. Komm, ich will zurück jetzt, bitte. Und du musst dann R2 drücken. Ja, ich habe irgendwie auf eine Taste, zwei Tasten. Was habe ich Und da dann für einen R2. Scheiß? Ja, jetzt habe ich es wieder. Dann musst du. Ja, genau. So, Grätsche, so. Und du musst klassisch ist es. Ist richtig, ist richtig. Klassisch. Nein, Ja. ich will Grätsche Nein. mit dem. Doch, so. Hat es jetzt übernommen? Ich hoffe es. Wahrscheinlich nicht. Warte schnell. Drück zuerst X und nachher Kreis. Okay. Jetzt drück Kreis. Nein. Ah. Ja, du hast müssen X drücken. Ja, ich habe keine Zeit mehr gehabt. Tschüss bitte, Saut. Danke. Ehrenmann, Ehrenmann, wirklich. Es tut mir so leid, dass in diesem Livestream eigentlich alles verkackt ist. So, Hebeschuss, Schusskopfball, ja, alternativ, genau. Nicht alternativ, du musst klassisch. Und dann individuell, genau. Und dann zurück und dann das speichern. Und jetzt schaue ich es nochmal nachher. Heben Flanke, Schuss Kopfball. Und bei Defensivgrätsche noch umstellen. Und dann auf zurück speichern. Okay. Hei, hei, hei. Es muss geklappt haben, ich habe keinen mehr. Also echt, ich gebe dir den Ball, keine Angst. Kannst schiessen einfach. So. Oh, ist gut. Das ist, glaub ich, eine Flanke gewesen, oder? Sollte. Ja, das ist eine Flanke gewesen. Ja, Also, dann hast du auf Viereck Schuss. Ja, es stimmt alles. Ah, der Einsatz ist jetzt nicht so stark gewesen zum Testen. Ah. Es lässt sich aber gleich irgendwie voll komisch steuern. Bin ich so draussen schon jetzt? Ey, Kopfvertelli, was ist los? Ah, das hast du schön gemacht. Oh ja, wenn man gerade irgendwie, ich habe ja vorhin ein bisschen Werbung gemacht. Donnerstag um 2 kommt ein Video auf meinem Kanal. Ein ganz spezielles bisschen ein Aufruf an euch, also ein Aufruf, ein Anliegen, sagen wir so. Aber der Schuss war auch scheiße gewesen und mein Fernseher ist plötzlich ausgegangen. Was ist heute los, wirklich? Ja, gegen dich ist ja das egal, weil ich dort eh keine Chance habe. Aber dann nachher, es ist... Scheiße, Mann, was läuft da falsch? Also, heute ist irgendwie überhaupt nicht mein Tag. Hä? Also das ist fair gewesen, das ist wirklich Ball gewesen. Nein, es ist etwas anderes gewesen. Ich wollte etwas machen. Oh Mann! Scheiße, Mann, was läuft mit dem scheiß Team, Mann? Ja, ich weiß auch nicht, was ich bin. Jetzt wieder da umstellen anfangen. Ah, verfick die Scheiße nochmal. Nicht fluchen! Grüß gehen raus wieder an Twitch. Nein! Oh Mann! Was grüß gehen raus an Deutsch? Nein, an Twitch. Ah, Twitch. Ah, ich hab Deutsch verstanden. Ah, 3 Zuschauer. Grüß gehen raus an die 3 Zuschauer. Ich spiele Scheiße, ja. Lauf, nein, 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 jetzt lauf, jawohl. Ja, das ist einfach Scheiße Junge, gemacht. Komm, Junge, komm, Junge, komm, Junge. Oh mein Gott, Alter, Scheißdreck nochmal. Oh. Was läuft mit dir, Scheiß Philippe Andersson, Alter, geh mal Arsch schneiden, du. Nein, du nicht so reden, bitte. Jawohl! Was ist das für Mist? Aber es ist schon verdient, du spielst mich gegen die Wand, ich habe keine Chance. Der Omar ist ein sackstarker Schweizer Gamer, das muss ich wirklich mal an dieser Stelle gesagt haben. Und ich bin auch nicht so gut, ja, das muss man auch gesagt haben, aber das ist einfach glücklich. Du musst ja selber zugeben, also der scheiß Abpraller. Und dann... Ja, das ist... Ja, Das natürlich. ist typisch Weekend League. Ja, typisch ja, Weekend League. ganz klar, ganz klar. Ich meine, da musst du gleich zuerst noch reinmachen. Bei mir ist das nicht Safe Goal. Ich tue auch so Chancen gerne auch versauen. Boah, Scheiße, Mann. Schade. Ich hab's mit dem Team, ich muss ihn umstellen. Ecke. Ei, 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 ei. Nein, Hunde, was machst du, du scheiß Teles? Ja, was mache ich? Oh Mann. Weißt du, andere würden das ausnützen, eben. Ich nicht. Knapp, hä? Also. Aber also, musst du dich jetzt anstrengen oder machst du das jetzt locker entspannt? Entspannt. Okay. Ja, boah, klasse Polista, klasse Polista. Ah, ja, eben, lueg. Eben, lueg, so Chancen muss ich einfach nutzen. Jetzt meine ich gegen dich, das ist Freundschaftsspiel. Alles easy. Ey, du Scheiß. Verfickter. Hey, beruhig dich. Alles easy. Weißt du, gegen Grüß dich geht ist wieder raus an Twitch. Bei mir an YouTube. Nein, weißt du, gegen dich ist jetzt ja Freundschaftsspiel. Aber bei Weekend League oder so, wenn ich es mal spielen, eben wegen dem Spiel ist, da würde ich so unter Treten kommen. Ich merke es jetzt auch schon bei der Rich Rivals. Manchmal kommt immer darauf an, welchen Gegner ich verwünsche. Manchmal verliere ich wirklich knallhart und ich kann gerade mithalten, aber verlieren, weil ich so Chancen nicht mache. Oder weil ich einfach nicht wirklich, boah, nicht wirklich kann 90 Minuten durch konzentriert kann spielen. Und dann irgendwie einen blöden Fehlpass machen und irgendwie zu früh grätschen oder keine Ahnung was für ein blödes Seich machen und dann macht halt der Gegner das Goal. Und dann, bei mir ist es eh leider, wenn ich hinten bin, ist es ziemlich schwierig für mich aufzuholen. Komm! Das ist ein Pussy-Goal gewesen. Ja, ist mir egal, ja, ich muss das Goal gegen dich schiessen. Also sorry für das Wetti, aber muss sein. Nein, meine Verteidiger sind viel zu offensiv gewesen, das ist es. Ja, aber sorry, gell. Nein, Verteidigung, es ist viel zu offensiv, ich muss. Ja, aber gleich, Wetti fucked up. Aber, hey, lueg, ich muss so Goal schiessen, weil gegen die Oma habe ich sonst keine Chance. Ich muss das machen. Wenn du ein zweite benutzt, dann musst du in der Weekend League so fuckst Gegner ab. Ja. Ah, jetzt bringe ich meine Jokers rein. Ja. Und eben das ist noch das Problem bei mir, ich habe noch nicht wirklich gute Jokers, die ich kann reinbringen kann, weil ich eben halt sparen. Den linken Flügel ist mein Joker. Ah, wirklich? Ja, Ja, ich ich bin mit dem Gnabry nicht so wirklich so ganz vertraut. Ich meine, der Leon hat ja das Team gebaut und er spielt ab und zu, aber jetzt nicht so mega viel in letzter Zeit. Ich glaube, er kann gut mit dem spielen, aber ja, das bringt mir auch nicht so wirklich viel. Ja, für das Main Team ist er nicht gerade der Beste, aber als Joker ist er sehr gut. Ja. Ich überlege Nein. mir auch irgendwie, kommt darauf an, was So, ich dann mache. Als wirklich als Joker-Spieler benutzen und irgendwie halt eben Team of the Year ein paar Packs ziehen und kommt halt darauf an, willst du nachher ein Spiel gegen mich? Live gegen dich spielen? Ja, wieso nicht? Also ich spiele wahrscheinlich nachher noch mal ein Spiel gegen die Oma. Ausser du hast nachher einfach nur kurz Zeit, dann kann die Oma sicher warten. Aha, ich muss noch mein Team, glaub ich, ändern. Ja, dann ist doch das gut. Dann mache ich nach dem Spiel gegen dich ein Spiel. Und dann kannst du ein bisschen ändern, dann komme ich auch rein und dann machen wir nachher nochmal gegen den Omar und dann kommt halt drauf an, welche Zeit es ist. Aber ich müsste eigentlich wirklich noch Division Rivals spielen. Aber ja, Ich sehr gern. hasse die Scheiße. Ja! Gottverdammt. Sicher, super, Daumen nach oben. Aber dann musst du dich online schalten, Jerem. Du musst dich online schalten, sonst geht's nicht. Jebem te Usta. Nicht auf deine Sprache reden, sonst verstehe ich nichts. Ey, nein, das ist doch Und das ist wieder, Abschaum des weißt, das, Todes. das ist wieder so typischer FIFA 17 Style oder sogar FIFA 16 Style von mir, was ich mache. Die langen Querpässe und die kommen nicht an, aber wenn sie ankommen, bist du bam weg. Ich kann eigentlich, schau, also jetzt ohne abgehoben, gut, super. Ich will mich loben und mache einen Fehlpass, auch genial. Oh du Scheiße, du grusiges Stück Scheiße, Mann. 3-1, also vielleicht. Elender Hurensohn. Hey, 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 hey. Elender Hurensohn. Alles easy. Vielleicht ist der oben gar nicht mal so stark. Nein, Spaß. Wer? Ja. Nein, Wie der viel ist habe ich bis jetzt gegen dich gewonnen? Ja, mega und immer deutlich, wegen dem. Der Oma ist viel besser als ich, wirklich, viel besser. Und wahrscheinlich Ja, das rettet das scheiß Spiel Team. noch. Wahrscheinlich rettet das Spiel noch. Gelb! Schiri, gelb! Grusige Missgeburt, grusige Hey, Missgeburt. jetzt komm! Beruhig dich, Oma. Grüß könnt wieder raus an Twitch. Nein, wirklich, Oma, bitte. Ja, eben, grüß könnt raus an Twitch. Ja, aber ich will nicht mit YouTube irgendwie. Ich will das nicht Ja, alles umsonst gemacht haben. Ey, das ist doch viel zu offensiv. Oh, grusig, das ist doch grusig, das Team. Das Team ist doch grusig, gerade mal verkaufen. Ah, ich will eigentlich, ich habe ja Bundesliga und Premier League gemixt. Ich weiß nicht, ob ich eigentlich sollte auf. Nein! Nein! Oh! Elender Ninja! Oi, oi, oi. Du scheiß Ninja. Nein, und wieso spiele ich ihn oben, oben, oben? Oh Mann. Das war so eine gute Chance geworden. Jesus! Und Yalla, yalla. Je anstatt der guten Chance hast du jetzt. Und das sind so Fälle, wo ich meine. Schau jetzt, er kontert mich aus. Was habe ich gesagt? Und jetzt gibt er nochmal runter. Jetzt schaut er, jetzt gibt er ihn. Ja, was habe ich gesagt? Was habe ich gesagt? Ah, schade. Ich habe Elende Scheiße. Scheibenkleister, Alter. Ah, das ist auch so geil. Als Kind, man tut nicht fluchen. Scheibenkleister. Ja, YouTube sollte man, sagt nichts dazu. Ja, das war auch noch Hä, geil. was? Aufgrund wieso faul? Scheibenkleister wurde ihr Video gesperrt. Ja, jetzt. Gut, bei YouTube könnte ich mir das noch Kopfschmerzen. vorstellen. Oh Mann. Ich glaube, ich lade wieder mal Musik über Twitch. Ich weiß nicht, ob ich dafür gebannt werde. Also, Ich habe schon zwei Strikes kassiert bei YouTube. Bei YouTube Musik. darfst du das nicht und dann wird mein Video auch gestrikt. Also bitte mach's nicht. Und es sind schon zwei Videos von mir gestrikt worden. Also, Videos, Livestreams. Jetzt ziehen durch, bitte, Also bitte. Jerem, sollte ich dich nach der Party einladen oder nicht? Oh Mann! Komm, komm, come back, come back, come back. Oh Mann. Genau das meine ich. Genau das meine ich. Ich kann einfach nicht konzentriert durchspielen. Der Aguero habe ich mich auch zuerst wollen kaufen. Ja, ist kein Fehlkauf. Also ich habe ihn gezogen. Er ist untradeable. Und es ist kein Fehl gekommen. Ja! Oh mein Gott, Alter, hör mal auf, Alter. Aber du musst sagen, das ist schön gewesen. Nicht? Ja, durch einen Fehler. Ja, aber gleich schöner Schuss. Musst du gleich sagen. Das war kein Schuss, das war ein Pass gewesen für mich. Nein, look. Das Das ist war ein ein Pass Schuss. gewesen. Das ist ein Pass gewesen. Der hat schönen Passkopf. Nicht können meine Großmutter alles Gleiche machen. Ah, gute Großmutter hast du. Wow. Kopf. Kopf, Daily. Oh, du grusige, elende. Was weiß ich was, Choban. Jetzt. Nein. Oh, grad mal mit FIFA aufhören für ein paar Wochen, Mann. Was? Party eh nicht, sonst kommen meine Kollegen rein. Entschuldigung. Nein, ich bin 4-2 vorne, aber ich will einfach das Resultat mal geniessen, wenn ich schon mal die Möglichkeit habe. Also, aha, wegen dem halt. Ich kann die Party dann auf begrenzte Spieler anzeigen, abmachen. Und man kann auch Man kann auch einstellen, dass man deine Stimme nicht hört. Also, dass ich dich höre, aber dass im Livestream nicht gesagt, also dass man deine Stimme nicht im Livestream hört. Also, wenn es auch wegen dem ist, das kann man einstellen. Und ich kann die Party schliessen. Aber wir können Alter, auch mein so Gott, spielen. hure grusige Aber ich finde das Spasti. immer cooler, wenn man noch kann reden dabei. Ich spiele eigentlich nie gut gespielt, aber. Elender Hurensohn spielt scheiß Team, Alter. Wirklich, Ja, dann ich bin noch Begrenzung. nie am Okay. Spielen jetzt. Ja, dann komm, jetzt, dann schalte ich online, ich lade dich ein und dann bekennt sich sie. Also dann tust du jetzt an deinem Team noch rumbauen und ich spiele gegen meinen Kollegen. Darf ich eine einladen in die Party? Überhaupt? Ja, voll. Warte. Sie, warte, ist die Party. Nein, es ist. Okay. Also, Jerem, schalt dich mal online, dass ich dich kann vorstellen kann. Ist ganz ein netter. Dann mache ich noch schnell mein Team parat. Mache ich. Hast du aber, Jerem, wie sonst hört man dich im Livestream, hast du bei dir die Stimme nicht teilen? Ausser dir macht es nicht aus, wenn man deine Stimme hört. Aber ich habe gemeint, du hast mal gesagt, so, ja, in den wenigen Livestreams, sonst hört man meine Stimme oder so. Wegen dem, ich bin halt ein Sorgenmensch. Also einer, der auch um die anderen Sorgen kümmert. Ich bin ganz ein netter. Danke. Ja, ist gut. Oh Mann. Hast du ihn vorgeschlagen? Hast du ihn vorgeschlagen? Nein, noch nicht. Ich muss auch noch kurz schnell aufs WC. Ich komme grad. Also, der Oma übernimmt kurz den Livestream. Ah, bitte. Ja, ich muss selber schnell stummen, ich muss schnell Okay. Kollegen anrufen. Okay. Also, wir sind gerade wieder da. Warte, wie soll ich das ein? Sorry, warte, wie stelle ich das ein? Sorry. Komm grad, ich muss wirklich dringend aufs WC. Ich bin gerade wieder da, ich tue mich auch entstummen. Also, 3 Minuten und wir sind beide wieder dran. Bis dann. Salman, halo. E, Mustafa. Jesi čuo šta je rekao? Svoj drugar će sad doći. Upu. Jesi čuo? Aha. Ne, svoj drugar. Nemoj, on to vidi. Pazi, ja ekstra pričam danas. Haj, ti i Arlind isto enčtuma i malo pričamo malo. Da ga zajebamo. Ajmo. Ja, reći, hajde. Ne, šuti, on je, evo ga tebe, on je tamo na YouTubeu. Halo, čekaj, ja ću se, čekaj, gleda na tvoj handy. Warte, ich schreib dir. Setz dir den Pische. Und Schuhe. Ah, und was nicht Schuhe? Ja, ah, jetzt höre ich dich. Sad ja tebe čujem. Ah, okej. Ja, jeste. Aha. Jer on će doći sad. Na Karlin isto. Na Karlin isto. Sad, morate sad. Sad onaj dođe. Hajde sada, hajde. So. Bin wieder. A dobro. A to. Also, ich bin wieder zurück. Omar? Ah, du bist wieder viel zu laut. Oh, okay. Also, ich kann dir jetzt den Spieler vorschlagen. Einer online ist, ja. Kann ich dir vorgeschlagen. Also, Jerem, du wirst eingeladen, nicht verschrecken. Er ist ein bisschen älter. Also, aber nur ganz wenig. Ist ein ganz netter. Ich muss wieder besser werden. Also, weißt du, ich habe da jetzt extra einen Gaming-Stuhl und ich habe nichts. Ich habe echt nichts. Aber ja, ich muss sagen. Also, was machen wir Hallo? jetzt? Ich hört man nicht schon? Der Chuka Chuka. Der Chuka Chuka. Ah, du heißt so, Ja, so Jerem. heißt er. Jerem, du heißt Chuka Chuka. Ah, geil. Hoi, Jerem. Ah, was? Schon ciao. Ja. Ej, reci Arlindu isto jebo ga od njega. Hä? Arlin, tun der Dings entstummen. Ja, warte schnell. Kann jemand, wirklich. Aber nein, eigentlich, wenn du, also, man sollte eigentlich ihn jetzt nicht hören. Wenn du deine Stimme nicht teilen drückst, könnte man dich jetzt nicht. Also ich spreche jetzt mit dem Jerem, mit dem, der vorne im Livestream, im Chat war, eben ganz ein netter. Ja. Kommst du auch von Basel? Wieso, wer kommt von Nein, Basel? Oma, wer kommt Ah, von okay. Basel? Kommst du von Basel, Oma? Ich komme Basel. Du kommst von Mama, Basel? Nein, Basel würde ich Müll rühren. Und wer kommt denn von Basel? Ja, ich habe nicht gefragt, ob er von Basel ist. Okay. Ey, jetzt rede nicht so über Basel. Hallo, ich bin FCB-Fan, jetzt langt's dann. Dann rühr dich in den Müll. Kustrim, Kustrim. Kustrim. Wo bist du? Ja. Oh, hallo Kustrim. Sehr geil, das hat ja hoffentlich gehört. Kustrim, wo bist du? Ja, da. Ah, geil. Also ich bin gerade so weit, ich muss dann noch an meinem Team Fitness geben. Ey, wenn Kustrim, sie funktioniert. die ist ein Hurensohn. Was ist mit dir, Oma? Was ist mit dir? Kann ich dich ein bisschen leislicher machen, Oma? Also der Omar ist jetzt in der Party, Jerem. Das ist der Omar, das ist ein bisschen komischer. Dann haben wir noch den Mustafa, das ist ja auch ein komischer. Ja, ist gut, Omar. Oh. Kurstini, komm zum Landeplatz. Ja, ich bin gerade davon. Und da haben wir noch den Kusstrim. Der Kusstrim ist auch ganz ein wichtiger. Der Beste. Nice. Ja, das ist ganz nice. Kostrim. Kastrim. Yeah, Kastrim. Kannst streamen, Kastrim. Ah Mann, Omar. Omar, muss ich dich echt stumm schalten, Omar? Nice. Nur weil ich am Videos am Schauen machen. Was bist du? Noch eines. Ich bin Videos am Schauen. Okay. Ich hab nichts gemacht, ich bin gerade nicht am Machen. Nein, das ist der Mustafa. Jetzt chillen. Jetzt chillen, komm. Was bin ich am machen? Was bin ich am machen? Nicht. Ja, der Warte, ich find's raus. Ich find's raus. So. Es ist der Omar. Es ist der Omar. Nein. Es ist nicht der Omar. Nein, es ist, also der eine ist der Omar gewesen und das andere ist der Kastrim gewesen. Also Oma, jetzt chill Ah, ich hab schon bitte. gemeint, ich hab nichts gemacht, ich bin nicht am Machen. Kurstrim, drop mal die Dings, was du bekommen hast. Hey, es ist nie eine gute Idee, es ist wirklich nie. Also jetzt chillen, wirklich. Ah Leute, echt, das geht nicht. Also ich tu jetzt den Jeremy einladen. Es geht wirklich nicht. Wenn so viel, ich hoffe, man hört mich jetzt überhaupt. Wenn so viele Menschen in einer Party sind, das geht irgendwie einfach leider nicht. Schnell, Max spielen 2 und Party-Einstellung privat. So, herzlich willkommen. Es ist schlimm. Es ist schlimm mit denen. Also, Leute, auch wenn ihr es jetzt gerade seht, Oma und so, nichts gegen euch, aber ich muss gleich noch Profi-Livestream durchziehen. Profi. Nein. Also, ich höre eben den Jeremy nicht. Ich rede nicht mit mir selber. Ich zeige es euch. Man sieht, wie er heisst. Er heisst, nein, man sieht es nicht, aber er heisst Chuka Chuka. Also ich rede wirklich mit ihm. Ich rede nicht mit mir selber. Ja, aber Oma, bist selber die schuld. Ich könnte einfach nicht. Was machst du? Ich bin rausgegangen, Oma. Du. Ah, jetzt fängt's an, Leute. Aber egal, komm. Wir konzentrieren uns jetzt auf den Jerem, auf unseren Spezialgast. Ich habe nichts gemacht. Ja, dann ist aber der Kastri oder Kustri oder Kastrim oder wie auch immer. Ich bin noch nicht so safe mit den Namen. Was? Ja, und wie geht's an deinem Stuhl? Zum Glück können wir das nicht im Livestream, wenn der Stuhl knacken, dann wie nicht. Ja, komm nachher in die Party. Ja, später vielleicht nochmal, ja. Jetzt mache ich zuerst 1, 2 Matches gegen den Jerem, dass ich auch nochmal eine Chance habe zum Gewinnen. Ja, ich habe bis jetzt nur gegen dich verloren, die 4, 5 Matches, die wir gemacht haben. Die habe ich wirklich nur verloren. Ich habe dich eingeladen, ja. Was hast du noch für ein anderes Trikot? Ja, so ist gut. Also, du kennst ja mein Team. Nein, ich das auch nicht. Also Live-Reaction. Boah, also der Sturm ist scheiße. Also der Sturm, der linke Sturm ist scheiße, aber sonst. Was willst du machen? Ja. Der Rodrigo, welches ist der? Der zweite Stürmer. Ja. Oh. Mein Team. Jetzt kannst du sagen, was du willst, man hört's nicht. Er hat gesagt, er findet scheiße. Ja, aber das könnte man nicht jedem. Nein, er hat gesagt, er findet es mega gut. Ich tue da nicht so seich. Ja, Achtung, los geht's. Bei mir ist einfach, ich muss immer den Eriksen mit dem Lewandowski täuschen. Oh, der soll geil sein. Der soll geil sein. Irgendwie kommen heute die Biss nicht an, ey. Was? Yes! Oh, jetzt komm rein. Komm rein. Ja, ich kann Freistoß nicht. Ich kann sie nicht. Ich kann sie nur. Ich kann sie überhaupt nicht. Schon seit FIFA 15 her. Ich weiss noch, ein Spiel, Grüß geht aus an Leander, an meinen ehemaligen Kollegen. In einem Spiel, wir beide sind Freistoß Noobs gewesen. Ich glaube, das ist FIFA 17 oder FIFA 16. Wo sind die Frauen dazugekommen? Frauen, 17 oder 16? Ich weiß es nicht. Ich meinte, es könnte 16 gewesen sein. Auf jeden Fall, in einem Spiel habe ich fünf Freistöße bekommen und fünf gemacht. Und alle ziemlich schön rein. Und seitdem her fast keiner mehr gemacht. Ja. Ah, ah doch, erst grad gegen den Jan Erik. Grüß gehen raus. Aber nicht Livestream natürlich. Ja. Wie findest du, dass ich jetzt ab dem 8. Januar loslege mit dem Karrieremodus? Ah, nicht? Ach, mein Kopf. Ah. Ja, ich habe eben gedacht, halt so Karrieremodus. Habe ich halt früher mega gesuchtet, amix. Nein. Ja, sicher. Du darfst fluchen, du darfst fluchen. Könnt nicht. Das sollte man beim Mobile auch machen, mit dem Fluchen zu viel. Aber weißt du, ich habe die Oma beim Gamen kennengelernt. Aber eben leider habe ich halt vorne eben ein paar Coins Verlust gemacht. Ich liebe Ecken. Ja. Ich bin wirklich gut in Ecken. Ja, der Jerem sagt, bringt's auf den Punkt, was niemand gecheckt hat. Ich kann Ecken, sonst kann ich nicht FIFA spielen. So ist es. Genau so ist es. Ich muss nur schauen, dass es Ecken gibt, dann habe ich Chance auf ein Goal. Also so scheiße bin ich schon nicht. Man darf mich auch nicht unter Wert verkaufen. Einen gewissen Wert habe ich. Mit 147 Abos. Ah, danke. Ah. Was sagst du zu meinen 147 Abos? Schon krass, hä? Ah. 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 Ah, ich hab gedacht, du findest mich ein netter Siech. Ich könnte auch ein bisschen mehr Pace haben. Beim Arbeiten. Bin schon hure langsam. Ich schaffe schon hure langsam. Gute Werbung für mich selber. He? Nein, ist kein. Hast du gedacht Penalty, hä? Aha. Ah, okay. Ich habe einen Kommentar bekommen von Nadine Ruder. Ja, und jetzt aber nicht ins Auto zu laufen. Ja, bravo. Danke, Nadine, gell? Ja, das war mein Fehler gewesen. Ich sollte vielleicht nicht Kommentare lesen, wenn ich gerade den Ball habe. Nein, aber weisst, ich bin sozial, ich will die halt vorlesen. Nadine, komm grad, weil sie hat eine Frage gestellt. Die gute Nadine. Also ich nehme an, dass es sie ist. Also Nadine Ruder, bis wann muss ich mich Weekend League qualifizieren? Bis wann muss... Bis Freitagmorgen, oder? Freitagmorgen fängt die Weekend League an. Boah! Ja, ich... Wieso? Nein, Junge! Was ist los? Das ist gut. Also, Nadine, ich komme zurück auf dich. Bis am Freitag, also es steht, wenn es anfängt, also Freitag am Morgen um 10 Uhr fängt die Weekend League an, oder? Wenn ich richtig informiert bin. Also bis dann. Ich hoffe, ich habe dich... Oh ja, oh Gott. Ah, weißt du, es ist so lustig. Der Jerem probiert nicht zu fluchen. Aber eben, man hört ihn gar nicht. Er hat heftig. Und eben, der Omar ist ganz das Gegenteil. Hey, das ist gelb. Der hat Picke. Ja, aber der hat Picke. Checkst? Er muss... Ja, er muss gleich gehen. Es brennt. Okay. Ich tue jetzt nicht sagen, was er gesagt hat. Das sage ich. Oh Mann! Oh. Ah. Schade. Also, ja, Ecke! Bam! Jawohl, in der Nachspielzeit. Schön Goal, look. Yeah. Wirklich stabil, stabil. Ja, gut, als Verteidiger ist das noch einfach. Okay, gut, aber ja. Auf jeden Fall 1-0 nach der Ecke, wie auch sonst. Nein, Ecke kann ich wirklich, die habe ich aber auch trainiert. Ich habe halt einen guten Goalie mit der Kea. Den brauche ich aber auch. Ich überlege mir, ich habe ja jetzt ein Premier League, Bundesliga-Team. Oh ja, warte. Apropos eben Nadine Rute am Freitag am 10 Uhr. Ich hoffe, ich konnte dir helfen, also ich hoffe, es stimmt. Und dich kenne ich nicht, also nehme ich an, du bist neu, also darfst du mich sehr gerne abonnieren. Ich finde es immer cool, wenn neue Zuschauer kommen, so wie der Jeremy heute. Aber ja. Jetzt weiss ich gar nicht, was hat ich vorne wollen sagen. Irgendetwas hatte ich wollen sagen und dann bin ich wieder abgedriftet. Ah ja, eben wegen dem guten. Ah, wegen dem Team! Wegen dem Team, wegen dem Team. Bevor ich es wieder vergiss, was ich will sagen. Das passiert mir noch ziemlich viel, dass ich vergiss, was ich sagen will. Also, ich habe ja jetzt Premier League, Bundesliga. Nein. Aber hart dran. Ja, aber das ist scheiße verteidigt gewesen. Toni Kroos. Der hat mega viel Tempo. Früher hat er 50 Tempo gehabt oder so. Und der ist älter geworden. EA, wo ist Logik? Aber ich finde es ja gut. Also, ja. Ja, aber mehr als 50. Also, bevor ich es eben vergiss, eben, ich habe jetzt Premier League, Bundesliga gemischt. Willst du voll auf Premier League gehen? Ich bin eben am Überlegen, ob ich voll auf Premier League gehen und einfach halt der Gnabry SBC hat halt der Leon gemacht, der ist ziemlich viel weg, den einfach als Joker am bringen. Weil der gefällt mir überhaupt nicht. Ja. Dann könnte ich in der Innenverteidigung den Van Dijk spielen. Oh. Den Van Dijk spielen. Aussen könnte ich. Keine Ahnung, was es Gutes gibt. Aussen. Ja. Nicht so wirklich. Einholen. Ja, nein, ich muss dort halt noch schauen. Und dann im Sturm würde ich mir halt den Aguero dann Gang leisten. Hey, danke für den Eckball, gell? Jetzt, das ist unglaublich, wie ich die Ecke kann. Weißt du, das hat sich gelohnt, das Wochenende, wo ich nicht rausgegangen bin und FIFA gespielt habe und nur Ecken geübt habe. Das hat sich wirklich gelohnt. Also ich bin wirklich mal das Wochenende nur drin gehockt und habe wirklich nur Ecken geübt. Ecke, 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 Ecke. Weil ich finde Ecken so wichtig. Mann! Aber gut Spiel bis jetzt. Eben, der Jerem ist wirklich gut. Ich sehe es da. Doch, du bist gut. Also FIFA 18, FIFA Ende 18 haben wir FIFA 18 Ende. Nein, Ende FIFA 18. Gott, vertelle ich nochmal, ey. Haben wir eben so 5 Matches gegeneinander gespielt. Ja, super. Was gibt's? Hä? Abseits. Und dort hat er ziemlich eindeutig gewonnen, amix. Aber dort bin ich eben auch scheiße gewesen. Also ich finde, schreibt das gerne mal in die Kommentare oder so. Vor allem so ein Mega 06 5 2 3 2. Ich kann mir die Zahlkombo nicht merken, sorry Mega. Sorry, Nevio. Nevio, oder? Nevio oder Livio. Kopfvertori. Nein, Nevio. Nevio, genau. Nevio heisst er. Du kennst mich ziemlich lange, natürlich ein Angelo, ein Andi, ein Mischa. Ein Mischa natürlich ganz klar. Schreibt mir gerne bitte, ob ich besser geworden bin in FIFA 19. Also ob ich mich gesteigert habe. Ich finde, ich habe mich extrem gesteigert. Ja, das sagt sogar jedem, der mich nicht so lange kennt, wo. Ja gut, eben. Also ich bin wirklich, ich bin viel konzentrierter. Nein, so viel gespielt habe ich gar nicht, FIFA 19. Nein, es geht. Halt am Anfang, aber dort habe ich voll die Schöne durchgesuchtet. Man sieht ja, ich kann dir nachher sagen, wie viele Spiele ich insgesamt habe. Und die sind nicht alle von mir. Die sind ja ein paar, hat der Leon gespielt. Ich würde sagen, etwa so 30, 40 Spiele hat sicher der Leon gemacht. Es geht raus an Leon. Okay, Ehrenbruder, Leon, Ehrenbruder. Ah. Oh. Aha. Ah, das ist natürlich nicht ideal. Oh nein! Oh, weg! Komm. Nein, das ist scheiße. Das ist scheiße gewesen. Ah, jetzt habe ich jedem Ecke gemacht. Ah, das hast du stark gemacht. Ah, ist Halbzeit. Fertig. Spiel fortsetzen, ja klar. Kommen die Jungs. Ja, ich kann eben nicht wirklich gut auswechseln, weil ich keine Spieler habe. Aber eben, Team of the Year wird ja nochmal Kohle rausgekauft zum letzten Mal. Und dann hoffe ich, dass ich gute Spieler ziehe. Und ich verkaufe mein Team wahrscheinlich oder ein paar Spieler eben vor dem Team of the Year, die es halt noch wert sind, und kaufe es mir dann. Also ich habe ein paar so interessante Sachen vor. Also ich würde gerne so gute Spieler ziehen, dass ich mir ein Icon könnte leisten, wo etwa so 600'000 wert ist. Das wäre einfach noch geil. Ja. Weißt du? Nein. Und eben, ich hoffe, dass ich wirklich so gutes Zeug ziehe, dass ich mir ein Icon leisten kann. Das wäre geil. Ich bin die ganze Zeit am Überlegen. Ich bin wirklich am Überlegen, ob ich den Fabinho verkaufen und mir den Inform holen. Aber der ist halt etwa 200'000 wert und der hätte fast nichts mehr. Der Fabinho jetzt kostet vielleicht so 60'000, also ich müsste 140'000 zahlen. Aber der Fabinho geht eben mit den normalen Karten bei mir so ab. Aber ich weiss nicht, ob der Inform so viel besser ist, weißt du? Ja, ich glaube, ich lasse eben. Ich spare mir lieber die Coins eben dann eben für ein Icon. Weißt du? Oder ich kaufe mir den Inform während dem Team of the Year. Ja, eben. Und ich ziehe ja für ein paar Franken wieder mal. Langsam habe ich auch das Gefühl, ich bin ein bisschen packsüchtig. Ah. So, jetzt bin ich am Arsch, Jungs. Ich muss wechseln, aber ich habe keinen zum Wechseln wirklich, wo mir gefällt. Aber ich muss. Aber wer will die wechseln? Schau mal, die Spieler habe ich. Sonst nichts. Also ich tue sicher in für in. Komm jetzt. Nein, ich bin jetzt am Gamen. Jetzt wart. Dann tue ich für ihn und tue ihn da an Party. Nein, eben, ich bin jetzt am Gamen. Jetzt musst du dich wirklich ein bisschen gedulden. Omar. Nein, es geht wirklich nicht, wenn so viele Partys sind. Ich kann das auch verstehen und ihr habt euren Spaß und ich finde es ja okay, wenn ihr euren Spaß habt, aber es fuckt ein bisschen ab. Nein. Danke. Ich kann jetzt... Ja, und der Alaba hat kein Haustum mehr. Ich bin so am Arsch. Ja, herzlichen Glückwunsch zum Sieg. Ausser den, habe ich frisch eingewechselt, komm. Warte! Wie hast du den mitgenommen mit dem Hinterfuß? Boah, und ich... Aber wie, du hast gesagt, du bist nicht gut. Hä, was ist? Foul! Oder wie ist es? Penalty, hä? Wenn's Penalty? Hä, was hat der Goalie gemacht? Nein! Das ist kein Penalty! Danke. Ja, also das hoffe ich mal. Danke dir, Jerem. Danke. Also man muss sagen... Ja, natürlich. Natürlich. Und... Nein, ich meine, ich kann dir gerade sagen, aber dann habe ich schon gesehen, du nimmst mega Anlauf. Ich kann dir sagen, mach normal, weil es anscheinend ist ja Penalty. Ja, nein, nein. Aber... Ja, das ist einfach halt schade. Natürlich, es wäre ein Penalty, weil der Goalie geht so rein. Aber ich meine, sorry, er kann halt nicht... Mann! Halt, weißt du, weil er halt auf den Ball geht. Und er geht dann einfach über ihn rein. Das ist halt... Aber ja. Das hat mich gerade erinnert, es hat mal eine Situation gegeben bei... Ich weiss nicht, du schaust nicht so FIFA-YouTuber, gell? Also so Deutsche, FGU, FIFA Goals United. Ah, Tizi, wirklich? Gamer-Bruder wahrscheinlich dann auch. Ja. Die? Ja, die finde ich auch ganz geil. Chillig, ja. Ah, wirklich? Ja, ich schau mal, vielleicht kann ich da etwas organisieren. Nein. Ein paar haben wirklich gesagt, nimm mal mit so Menschen auf und so, das wäre doch geil. Leute, natürlich wäre es geil, aber wie willst du einfach mit so Menschen aufnehmen? Ja, ich hätte eh kein 3-3 mehr geschossen, weil ich keine Power mehr habe. Nein. Ja, gut, aber dann hätte ich es zuerst besser gegeben. Schade, ich hab gedacht, der Goalie lässt den Abprall ins Goal. Gut gespielt. Rematch. Getraust dich? Getraust dich auf ein Rematch? Gut. Also, Oma, wenn das hörst, ich komme wirklich vielleicht später noch. Aber jetzt habe ich einfach nur Spass zum Game und nichts gegen dich, Oma. Entweder du bist sauer auf mich, dann bist du halt sauer auf mich, aber ja. Sorry, und da bin ich auch ganz ehrlich, hey, sorry Leute, und das werde ich euch auch jetzt mal kurz Real Talk. Ich hasse das Wort Real Talk. Ganz ehrlich, es ist einfach nur scheiße auf YouTube, dass man sogar wirklich muss sagen, hey, jetzt ist es ernst. Weißt du? Aber egal. Ich will einfach wirklich mal etwas sagen und das liegt mir wirklich auf dem Herzen sozusagen. Keine Angst, nichts Schlimmes, Leute. Aber wirklich. Geht einfach miteinander respektvoll um. Ich will jetzt da nichts sagen gegen die Oma. Es war Spass gewesen. Mich hat es einfach ein bisschen aufgeregt und es war auch blöd gewesen, auch für den Jerem und so. Wegen dem bin ich rausgegangen. Oma, wenn du das siehst, nichts gegen dich. Ich finde es ja auch lustig, Spass haben und so. Aber es ist auch scheiße für den Livestream. Also alles easy. Aber geht respektvoll miteinander um, Leute. Ihr sind die geilste Community. Ihr sind die geilste Community und das sage ich nicht einfach so, weil ich es darf und weil ich es kann sagen. Ich habe erst gerade mit einem Kollegen geredet, der überhaupt nicht YouTube begeistert ist. Und er hat dann ein, zwei Videos von mir angeschaut und hat wirklich gesagt: Joey, du hast so eine geile Community. Du hast einfach die Hammer-Community. Und dann ich müssen sagen, ja, es stimmt. Ihr seid respektvoll miteinander. Ich tue gerne auf das Beispiel hinweisen im Livestream, wo ich gute Packs gezogen habe. Ich habe Hammerspieler gezogen. Dann ist einer gekommen, ich kenne den, Grüße gehen raus an Spider Knight, Spider King oder Spider Knight. Du weißt, was ich meine. Ja, er, wo dann geschrieben hat, #Geh sterben. Er kennt mich. Ja, er macht mit mir die genau gleiche Lehre. Ich kenne ihn, er hat es nicht so gemeint. Aber natürlich, ich habe es ihm auch dann privat gesagt, hey, nächstes Mal bitte das nicht, sonst muss ich dich wirklich blockieren, zu deinem eigenen Schutz und auch zu meinem Schutz. Sorry. Weil es ist eine Drohung. Aber ich will das aber klar sagen, er kennt mich, ich kenne ihn, es ist alles easy. Aber er hat das geschrieben. Weißt du, andere Community würde dann schreiben, ja, #Geh sterben, bla bla bla, du. Hahaha, Sohn. Ich will zwar nicht sagen, was macht meine Community? Oma und auch ein Leon, gerade sofort, gut, man muss nicht gerade sich auf den Spider Knight oder Spider King Zürich losgehen und schreiben, hey, du Spider und so. Muss man nicht, Oma, aber danke. Aber meine Community hat sofort gesehen, ich werde angegriffen, mir wird droht. Hat so wie eine Abwehrregel im Fußball zugemacht, mich geschützt und sind auf den losgegangen. Also nicht beschimpft. Das ist eine Community. Das sind Ehrenmänner. Das Wort 2018 war ja Ehrenmann, Ehrenfrau gewesen. Das sind ihr. Das sind ihr. Ihr seid das Wort 2018. Ich hatte ein geiles 2018 gehabt. Und es ist blöd, dass ich das jetzt vielleicht bei 2 Stunden und 16 Minuten sage, weil jetzt gar keiner zulässt und das wird wahrscheinlich nicht mehr so lang schauen. Das ist mir klar, ich hätte es am Anfang sagen. Aber jetzt bin ich einfach in dieser Stimmung. Ihr seid meine Community, ihr steht hinter mir. Und für das möchte ich mich einfach nur bedanken. Wirklich einfach mal ein Danke sagen, weil das nicht selbstverständlich ist. Es ist nicht selbstverständlich, dass ihr mich so unterstützt, dass ihr so hinter mir steht. Und ich habe ein geiles 2018 gehabt. Ich habe meine 100 Abos geknackt. Ich habe gern, sorry, dass es jetzt so lang geht hier. Aber ich kann gerne schnell schauen, ob ich es herausfinde, das sollte ich ganz schnell herausfinden, wie viele Abos ich Anfang 2018 hatte. Natürlich unter 100 Abos. Ich weiss auch, es sind... Ah, jetzt habe ich 148 Abos, geil. Cool, hat mich jemand abonniert, wahrscheinlich der, der vorne zugeschaut hat. Wahrscheinlich. Da, die letzten 365 Tage. Also gehen wir da mal. 1. Januar bis 31. Dezember. Ich habe sagenhafte 121 Abos gemacht. Das ist krass. 121 Abos und insgesamt vielleicht 20 Minus-Abos. Also hätten alle mich weiter abonniert oder keiner abonniert, das sehe ich jetzt da nicht so gut, aber ich schätze so 20, vielleicht sind es auch nur 15. Ja. Aber gleich, 121, also ich bin bei 20 Abos gewesen. What the fuck? Das war meine Anfangszeit gewesen. So krass habe ich es jetzt nicht in Erinnerung gehabt. Also danke. Und jetzt wird auch weitergespielt, aber eins nochmal. Ihr seid die geilste Community. Ihr seid Swiss Gaming TV Army. Und ich will, dass 2019 besser wird. Mehr Abos? Nein, Spaß. Natürlich schon mehr Abos. Ich darf gerne mich abonnieren. Aber weiterhin so tun. Ihr seid die Besten. Danke vielmals. Und ihr könnt wirklich 150 Abos special, wenn es bis dann die 150 sind. Ich hoffe, also abonniere mich. Es gibt ein Special, das Pack-Opening und hoffen wir, da ziehen wir geilen Scheiß und wirklich danke vielmals. Auch kurz nochmal danke an, ich nenne jetzt nur ein paar Personen, weil die wirklich mich unterstützt haben. Leon hat mich unterstützt, hat mich gepusht. An Andi, an Mischa, an die, die am Anfang an mit mir aufgenommen haben. Am Mischa mit dem legendären Livestream, wo leider abgenommen wurde, ist, weil er gesagt hat, ich hoffe, jetzt wird meine nicht abgenommen. Komm, kleiner schwarzer Mann, renn. Und wegen dem ist es abgenommen worden. Bitte, ihr nimmt es jetzt nicht ab. Bitte, bitte, ich hätte es vielleicht nicht sollen sagen. Aber wegen dem ist es abgenommen worden. Wirklich, wegen dem. Aber ja, an die beiden. Hey, ah gut, du darfst ja sagen und ich könnte nicht. Nein, ich glaube, er hat wirklich nicht das Wort, das du jetzt gesagt hast, gesagt. Nein, ich meinte, ich habe wirklich nicht. Nein, ich glaube, er hat es wirklich so gesagt, wie ich es gesagt habe. Ich tue es nicht wiederholen. So dumm bin ich jetzt nicht. Nein, an die beiden. Und auch eigentlich natürlich an Nevio, der ziemlich aktiv ist, und an Angelo. Und auch an jedem, der einfach mal so spontan in den Livestream kommt und gegen mich spielt. Und das machen wir jetzt auch weiter. Jetzt ist fertig geschnurren. Jetzt muss ich noch schnell meinen Spielern Fitness geben. Sorry jedem, dass ich jetzt die Chance genutzt habe, aber das habe ich einfach müssen sagen. Und wegen dem einen guten Rutsch nochmal herzlich und danke eben für das 2018 und 2019 wird besser. Und ich will jetzt nicht einen auf Trump machen, aber #MakeSwissGamingTV great again. Also, los geht's. Ja. Und zu diesem Thema, also Make Great Again, kommt am Donnerstag auch noch ein Video. Am 2, schaut das gerne an, ist wie so, nein, ich komme jetzt nicht Party. Jetzt ist gerade ein emotionaler Moment. Oh, mach. Also, Donnerstag kommt das Video am 2, schaut das unbedingt an, es geht um einen Aufruf. Schaut das wirklich gerne an, um einem Kollegen zu helfen. Also es klingt jetzt so schlimm, es ist nichts passiert, aber helft mit. Schaut einfach am Donnerstag um 2 bitte rein. Danke. Was? Ja. Also Oma, ich komme heute wahrscheinlich nicht mehr in ein paar. Ich komme darauf an. Wenn, dann tue ich dir eine Einladung schicken, oder ich, ja. Aber Oma, sorry. Aber jetzt ist okay. Jetzt würde ich mal mit dem Jerem gamen. Das hätte ich auch nicht gedacht, dass wir heute gamet haben. Ja, übermorgen bin ich eh wieder am Arbeiten. Weißt, ich tue unseren Job richtig ausführen. Ich komme wieder. Ich habe nicht so lange Ferien wie du. Ja, und ich nicht. Ich glaube, wir haben es eben gleich streng mit unserer Arbeit. Vor allem vor der Weihnachtsferien. Ja. Ich kann sogar. Ja. Ich habe sogar nochmal eine Bestellung bekommen, ich dir das schon gesagt, am Freitag am Nachmittag vor der Ferien auf mein Privatmail. Ja, die haben es immer noch nicht gecheckt. Es ist wieder die gleiche Person, wie ich es schon mal gemacht habe. Ich nenne jetzt da keinen Namen. Nein, nein, ich glaube nicht. Mm -mm. Du kannst ja sagen, weil ich kann einfach Ja und Nein sagen. Dich können wir nicht. Ich glaube... Nein. Ich hätte gedacht, du meinst die andere. Ich kann jetzt keinen Namen sagen. Die Kollegin vom Sek. Du weißt, was ich meine. Wirklich? Nein, die ist auch nicht. Nein, die... Also du weißt, was ich meine. Wer? Nein, eben nicht. Kollegin. Ja, und die Kollegin von ihr. Mann, die Mann. Genau. Genau. Tschüss. Ja, ist gut, gute Nacht. Ja, psch. Hi. Grüß gehen raus, bitte. Ich will Geld verdienen mit YouTube, dass ich dort irgendwie ein Schloss kann machen. Wie spät haben wir? 11. Also noch nicht. Ah, wirklich? Ja, aber auch das ist keine Zeit, um ins Bett zu gehen. Ich kann heute eigentlich noch The Rush River spielen. Ja, wie fast nicht. Ja, weiss nicht. Seh dich, alles Foto, sonst tue ich mich halt. Nein, ich nicht, weil mein Fernseher ist in der Stube. Yes! Schön gewesen. Aber ich bin der gute Spieler, nicht der Fabinho. Ja, aber gut, vielleicht hat er bei Abschluss mehr. Eben, Fabinho geht bei mir so ab. Ja, ich glaube, ich verkaufe den vom Totti. Kurz vor dem Totti verkaufe ich den und kaufe mir während dem Totti den Form. Ich glaube, so mache ich es. Ich glaube, oh. Aber gut, die Fleischtass-Variante. Ah. Ja. Aber eben, dass der Jerem so spontan ist. Weißt du, der Jerem ist so einer, man schreibt ihm auf WhatsApp. Nein, er kommt online, tut aber nicht antworten. Wenn man aber irgendwie schreibt, schöne Weihnachten oder viel Glück im 2019, kommt online und tut antworten. Also wenigstens das. Hä? Ja. Was meine? Nein, zu lang gewartet. Aber es gibt ja Ecken. Ja. Ah, ja, geht mich nicht. Oh ja, wie viel hast du getrunken? Wie viel hast du getrunken? Gar nicht, ich auch nicht. Mit was hast du angestoßen? Nicht, ich habe mit Wasser angestoßen. Was machst du? Von Dortmund? Ja. Ja. Oh. Ah Mann, das war ja ideal für meinen Karrieremodus. Ja, dann kannst du deinem Bruder sagen, dass es bei mir einen Karrieremodus gibt mit Dortmund. Schaut er dann sicher vorbei. Oder? Das ist der Bruder, der doch auch FIFA gibt, nicht? Ah, der schaut dann sicher vorbei. Ja, aber eben wegen der Bestellung hast du ja immer noch nicht herausgefunden, wer. Nein, eben nicht. Ich habe eben gedacht, du denkst, es sei die. Nein, es ist auch Dings, auch Kastanie. Das ist ein guter Tipp gewesen, ja. Weißt, ich würde ja nicht wirklich den Namen sagen, aber sie ist eh ein bisschen komisch, oder? Kastanie. Nicht gegen sie! Wow, fast ein Eigengoal. Weißt du, wie die ist wirklich dumm. Er schiesst an die Latte, ich tue dann irgendwie das Haus abwehren und dann so, wie geht der? Weißt du, er wartet so, wie er bis er fertig erzählt. Boah, der war gut gerettet gewesen. Also was? Eine Woche. Aha. Okay. Boah, was für ein Lob. Ja. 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 Und wo ist der Fehler da gewesen? Das interessiert mich jetzt. Boah, Goal! Nach Ecke. Ja. Also da habe ich auch gesehen, aber ich habe es mich nicht getraut zu sagen. Nein, ich habe den nicht gesehen. Nein, ich habe den nicht gesehen. Weißt du, das Positive mit, also ich meine, ich finde es jetzt nicht, erstens, es tut keiner zu und ich finde es nicht schlimm, ihr wisst, ich mache eine KV-Ausbildung, EBA als Büroassistent, das wisst ihr und ihr wisst, glaube ich, auch wo, das hat mal jemand verraten, sehr gut, also ich sage es jetzt nicht noch einmal, aber es ist auch nicht schlimm, wenn ich es wisse, wo, sorry, es kommen keine Fans dort an und wenn, dann finde ich es mega lustig. Aber ich finde es ja nicht schlimm, aber ich bin mit dem Jerem zusammen der Chef Büromaterial. Wir machen das Büromaterial für die ganze Firma. Das ist ziemlich anstrengend. Das ist wirklich ziemlich anstrengend. Das könnt ihr mir glauben. Auf jeden Fall, jetzt kommt aber das Lustige, das Negative komme ich über. Also das Negative, so wenn irgendetwas negativ ist, kommen alle zu mir. Wenn es positiv ist, alle zu Jerem. Aber es ist wirklich so. Jetzt, ohne Zeichen, ich will nicht jammern, mein Gott. Aber es ist wirklich so. Der BAE-Chef, ich sage jetzt, ich weiss, ich könnte Namen sagen und das wird keiner rausgefunden, aber stell dir vor, ja, es würde jetzt jemand von der XXX, lieber nicht, aber der BAE-Chef, du weißt wer, der schießt mich zusammen, weil wir das Papier nicht Auflagen haben und nie gefunden, wo es auch nie zum Kaufen gibt. Ja. Und ich hätte ja dann gelobt. Weißt? Ja. Also. Nachher hätte ich dich aber gelobt. Ja, hast du gut gemacht. Ja, und mich? Wann hat er mich gelobt? Nie. Weißt du, ich habe ja bei ihm gearbeitet von der Sommerferien. Ja gut, ich habe nicht ein halbes Jahr. Was habe ich? Was sind es gewesen? 10 Dienstags. Also nicht viel, aber gleich. Wenn ich dort Anfangszeiten. Es ist so lustig gewesen. Ja, es ist so lustig gewesen. Der Kleine, der jetzt bei uns ist, der R.D. R.D. Hä? Punkt D. Ja, der vis-à-vis vom Spider. Der ist schnuppern in der Brunau und ist auch in die BAE gekommen. Nein, ich erzähle keine weiter, Leute. Ja. Nichts gegen Blinde, ich sehbehindert. Ja, auf jeden Fall, er ist schnuppern auch in der BAE und ich habe ihm, weißt, so Brunau gezeigt und bin für ihn bei diesem Tag, also an diesem Dienstag zuständig gewesen. Und er hat ja dann die Lehrstelle offensichtlich auch bekommen. Wow! Nein, wirklich. Und ich, so am ersten Tag, ich so von irgendwo kenne ich dich. Aber meinst du, wie weiss ich circa? Und ich so, du, ich kenne dich von irgendwo, aber ich weiss nicht von wo. Und er so, ja, du hast mir Brunau gezeigt und bist für mich zuständig gewesen. Und ich so, aha. Und er so, er ist jetzt so, ja, ich habe das voll vergessen. Meinst du, ich mag mich, weißt du? Ja, das. Ja, und dafür komme ich jetzt. Das ist nicht rot. Nein. Jetzt chill mal. Das ist gelb. Das ist von der Seite gewesen. Apropos blind. Nein, auf jeden Fall, ich habe das nicht mehr gewusst. Und er ist dann so verunsichert gewesen, wie ich das nicht mehr gewusst habe. Und ich so, ah, du bist der. Der hat so ganz schüch. Wow. Ja, das hast du wirklich gut gemacht. Also jetzt nicht, also wirklich gut gemacht. Also jetzt nicht so Spaß. Und er ist dann so verunsichert gewesen und hat so mega schüch nachher gefragt, also findest du mich scheiße? Und ich so, nein, sorry, ich bin einfach vergesslich. Oh. Ja, jetzt ist es gleich so. Jetzt sind wir wirklich quitt. Nein! Nein! Weißt du? Nein, ich beschwere mich eigentlich nie. Also, wenn ich Scheiße spiele, dann spiele ich Scheiße. Wenn ich gut spiele, dann spiele ich gut. Ja, gleich. So in 30 Minuten schalte ich ab. Ist gut. Aha, nicht in 30 Minuten? Ah. Kann schon denken. Ja, ist gut. Boah. Magst du noch ein letztes Spiel? Gut. Aber super Teamnamen hast du. Ja, was sind's? Hä? In dem Fall habe ich deinen Teamnamen gar nicht gecheckt. Ja, und was sollte, also, und wieso darf man das nicht aussprechen? Aber was ist denn sonst noch? Ah! Ah, schön. Ah. Ah, cool. Sehr sympathisch. Ah. Also, ich lade dich nochmal ein. Komm. Ja. Nein, aber es gibt wirklich eben Menschen, die einfach nicht. Ja. Ja. Aber eben. Ja, jetzt sag nicht, dass du jetzt dich nie konzentriert hast. Komm. Hast du. Eben. Ja, schau, das hat er gemeint. Das Unrechts hat er gemeint. Beim Mannschaftsnamen. Wieso? Ich habe es nie gesagt. Nein. Nein, du darfst alles stehen lassen. Du darfst alles. Du darfst einfach nicht aussprechen, das ist. Also das darfst du aussprechen, aber ich spreche es gleich nicht aus. Ja. Luca, irgendetwas? Weil? Ja. Aha, ja, Lukas, Lukas. Ja. Oh. Ah. Das willst du jetzt von mir wissen, hä? Ja, das willst du jetzt von mir wissen, hä? Ja, es war ein SBC gewesen. Aber frag mich nicht, wie die Tüte war. Nein, das ist Team of the Player of the Month. Nein, keine Ahnung, das weiß ich nicht, wie die Tüte war, weil ich habe die Squad Building Challenge nicht gemacht, die hat Leon mir gemacht. Grüß geht auch an die Stelle raus an Leon. Dann kann ich dir Rechtsflügel den Salah empfehlen. Also wenn Team of the Year draussen ist, vor allem vielleicht kommt er selber als Team of the Year, dann sinken seine Karten so extrem. Oder der Shaqiri. Doch. Du weißt, ich gebe dir Tipps, weißt du? So undankbare, so ein undankbare. Doch, das ist gut. Entweder, also ich würde dir. Was ist los? Weißt, nein, weißt, ey, so ein Undankbarer, ey, ist wirklich. Ah, weißt was, komm, weißt was, jetzt schiss mich an, ich sag dir noch schnell, was ich will sagen. Der Shaqiri, Scream-Karte, die werde ich mir wahrscheinlich auch holen, Team of the Year, im Team of the Year, dann ist sie auch weniger. Und die kostet nur 80.000. Beim Vollmond. Dann wird random ein Stat ausgewählt. Hä? Ja, aber dann wird ein random Stat ausgewählt und dann kommt 90 über. Ja, ein bisschen OP. Ja, ich glaube nicht, dass sie am Shaqiri 90 defensiv geben. Aber. Ja, gut. Oh. Aber jetzt muss ich mich echt kommen. Nein, komm, da ist. Ich hasse mein Leben. Ich hasse mein Leben. Ich hasse einfach mein Leben. Ey. Wirklich. Hey, da zeigt man zwei anständige Matches und dann kommt wieder so ein scheiß Spiel von mir. Jetzt konzentriert dich verdammt nochmal, Swiss Gaming TV. Aber weißt du, es ist ja nur der Jerem, ist ein Kollege von mir. Gegen ihn verliere ich nicht gern. Ich verliere allgemein nicht gern, aber ich meine, es ist ja nur ein Spiel, aber gleich. Also, so scheiße bin ich gar nicht, wie es jetzt aussieht. Weißt du, jetzt sieht es so aus, wie ich mega scheiße wäre. Ja. Weißt du, ist ja keine Sache, ich brauche ja nur 4 Eckbälle und dann ist alles gut. Hä? 4 Eckbälle, dann ist alles gut. Das ist mal ein guter Eckball gewesen. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ah. Aber ich bin zufrieden. Ich bin wirklich zufrieden mit meinem Team. Mit dem Spieler bin ich meistens nicht zufrieden, also mit mir selber. Ah. Ah, ich wollte noch mal hinterher ziehen. So ein Scheiß. Komm. Aber doch nicht so. Aber jetzt bitte. Aber in dem Fall hast du nicht so entspannte Ferien gehabt, hä? Wieso spielst du dort an? Hast du dann viel Stress gehabt? Also mit was? Yes! Ah. Danke. Ja, und dann kommt halt noch das Swiss Gaming TV und noch. Ja, weißt du, ich will so ein Leben. Es wird keiner etwas mit mir unternehmen. Da hast du aber die falschen Kollegen. Oh Mann. Wow. Sehr schön gewesen. Das hast du wirklich gut gemacht, Jerem. Das muss ich dir lassen. Ah. Weißt du, ich habe nur so gedacht, so, weißt du, wo du geschrieben hast, du hast mega Stress, habe ich nur so gedacht, oh du Arme. Weißt du, ich habe nur so gedacht, du kannst nicht in die Ferien geniessen. Kannst auch das Gold geniessen. Das ist, ich glaub, das ist mein erster Eckball, oder? Oder so. Aber ist schon krass. Bam. Ich habe gut aufgeholt. Nur ein Goal. Ah, das ist nicht schlau gewesen. Und ah. Okay, komm, easy, komm. Du schaffst den Jerem noch. Den Jerem schaffst du noch. Ah. Weißt du, es ist so bequem in meinem Gamingstuhl. Weißt du, ich habe so einen Gamingstuhl und der Jerem hockt auf einem so alten Holzstuhl. Weißt du, was für eine Farbe mein Gamingstuhl hat? Deine. Ah, wirklich? Weißt du, was für eine Farbe mein Gamingstuhl? Hey, und jetzt pfeift er! Hilfe! Weißt du, was für Farben mein Gamingstuhl hat? Mega geil. Nein, nicht rot, goldig. Nein, goldig. Geil, hä? Nein. Ja, aber ich habe mir gedacht, ja, zu Weihnachtsgeschenk gönne ich mir mal. Also, tut mir das wünschen. Ecke. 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 Okay, gut gemacht. Der war auch zu lang gewesen. Nicht gut, Jerem. Aber die Gaming-Stühle sind schon mega bequem, hä? Ja, also, liebe Arbeitsstätte von uns, tönt bitte Gaming-Stühle. Hast du das gelesen wegen dem PC? Ist ja noch ein Mail am Freitagnachmittag von der Ferien von DC rausgekommen. Wegen dem Empfangsbildschirm. Ja, der ist ja immer wieder, hat er ja mega gesponnen. Ja, und wir haben uns ja alle aufgeregt. Ja, das Problem wird man nicht mehr haben, der hat komplett den Geist aufgegeben. Ja. Ja, ich bin froh. Das ist der, der etwa 10 Minuten hatte, bis er aufgestanden ist. Da haben wir noch gesagt, dass wir den abfackeln. Ja. Ja. Was? Und sie hat so geschrieben, ich muss euch eine schlechte Mitteilung verkündigen oder so. Ja, eben, und ich habe so gedacht, so, alle freuen sich eigentlich. Weil ich habe wirklich, ich habe nicht mehr daran arbeiten. Ich habe aber immer müssen mit dem zweiten Telefon arbeiten. Und das ist auch mühsam, auch für den Milan. Oh Mann. Ah. Was? Ah, das wäre ideal für mich. Wann passiert das noch ziemlich? Abseits. Ich tue ja immer Kunden aus der Leitung werfen. Doch, das passiert mir. Weißt du, wie viel? Ah, das ist peinlich. Oh, der Spider, hast du den Witz bekommen mit dem Spider und mit dem Empfang? Hä? Er nimmt das Telefon ab und fragt nach dem Namen. Und man muss ja ein paar Mal nach dem Namen fragen, weil manchmal versteht man es wirklich nicht. Aber er hat etwa wirklich. Ich selten, manchmal schon. So einfache Namen wie boah. Ja, du bist 2 Goal Vorsprung, ich schaff das nicht mehr, scheiße. Außer 2 Eckbälle. Nein, wie Müller oder so, das verstehe ich meistens. Oder, aber meistens habe ich auch so komische Namen am Telefon. Und er hat wirklich etwa 5, 6 Mal müssen nachfragen. Und so, wie ist Ihr Name? Und so. Und dann habe ich halt so gesagt, so Spaß, immer noch der gleiche. Und dann, du kennst halt unseren Milan. Und jetzt immer, wenn er das Telefon abnimmt, das beide und etwa 3 Mal nachfragt, sagen wir immer noch den gleichen. Das ist so lustig gewesen. Das ist ein bisschen gemein gewesen von mir. Aber ich habe es ja auch Spaß gemeint. Aber dafür tut das beide den Milan nerven mit Gott sei Dank ist Freitag. Es geht sogar so weit, dass beide schreibt an Milan ein Mail, nämlich ins CC mit mega grosser, fetter Schrift, Gott sei Dank ist Freitag. Wenn du ein Eckengoal machst, ziehe ich mich aus. Ja? Ja, mich sieht man ja nicht. Jerem, mich sieht man ja nicht. Ja, also ich hätte eine PS-Kamera, ja. Ich habe ja wollen zu 5, jetzt kommt das Geheimnis raus, ein paar hat gesagt, du hast doch gesagt, zu 100 Abos zeigst du dich. Habe ich auch wollen. Und dann habe ich mich gleich dagegen entschieden und habe Geld ausgegeben. Ja, ich habe jeden Kontakt zugespammt, haben die eine Kamera. Keiner hat keine. Wegen der... Nein, eben, ich zeige mich auch nicht. Oh Mann. Ja, wenn man mein Gesicht kennt, ja. Ich bin so froh, dass man deine Stimme nicht hört und ich sage auch nicht, was er gesagt hat. Weißt du, man könnte es so anders verstehen, ich weiss, wie es du meinst. Aber man könnte es jetzt einfach nur verstehen, ich bin potthässlich. Nein, nein, das weiss ich auch. Ja, ich weiss. Dann ist es nicht mehr gut. Geil. Fan-Treffen zu Hause. Nein. Ja. Ja. Zum Glück weißt du nicht, wo ich wohne. Wie ihr müsst wissen, der Jeremy ist eigentlich ganz ein netter, aber manchmal wird er auch zum Monster. Ja, also. Ey, jetzt hast du dich verstört. Jetzt weiß ich's. Endlich! Jetzt hast du dich verstört. Jetzt weiß ich's. Ey, dass du jetzt auch an das gedacht hast. Du bist es, glaub ich, wirklich gewesen, weil sonst hättest du doch jetzt nicht an das gedacht. Aber wieso, hä? Ist das jetzt so offensichtlich gewesen, dass ich das meine? Ja, bist jetzt wirklich du gewesen? Bist jetzt wirklich du gewesen? Papa hat wirklich auf dich getippt. Ja, wirklich. Aber es würde mich so interessieren, was es war. Ja gut, hey, das kann ich... Nein, er kann einfach Aggressionen haben. Also, jetzt kommen da Geheimnisse von mir öffentlich, aber ich mache das öffentlich. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe auch schon ein paar Mal Sachen kaputt... Also, ich habe nie Sachen kaputt gemacht, die mir nicht gehört hat. Aber ich habe auch ein paar kleine Probleme... Also, wie sollte ich das jetzt sagen, dass es nicht falsch steht? Weil es schaut jemand zu. Jetzt nichts mehr sagen, ist auch falsch. Also, sagen wir es so, wenn ich ein bisschen nervös bin, dann kann ich auch, oder wenn ich mega ehrgeizig bin jetzt im Sport und ich verliere, kann ich auch ein bisschen, also ich kann ausrasten. Sag mir so, ja, ich kann ausrasten. Also ja, keine Angst, also weißt du, keine Angst, ich gehe nicht, also ja, kommt drauf an, manchmal gehe ich auch auf Leute los. Also ich bin ein bisschen heftig. Man würde es mir nicht... Also wenn man mich wirklich gut kennt, weiss man das. Aber so Personen, die mich nicht gut kennen, würden mich nie so einschätzen. Aber ja, ich bin ab und zu ein bisschen aggressiv. Doch. Ja, okay, aber das ist... Komm, Ecke-Goal, Ecke-Goal. Oh, fast Ecke-Goal. Ja, gut. Aber Controller, also ich meine, das ist dann wieder etwas anderes. Ich meine, Stuhl und Controller sind dann noch zwei unterschiedliche. Aber was ich denke, oder was ich mir ziemlich sicher bin, dass keine von uns Abteilung war. Am Schluss sind fast alle von unserer Abteilung gewesen. Wie kommst du jetzt auf sie? Ah, random. Ja. Also ich bin es wirklich nicht gewesen. Weil ich kann es gar nicht gewesen sein, weil ich meinte, dass das ist am Mittwoch passiert und dann habe ich extra in die Schule. Ah nein, es ist am Freitag passiert. Goal. Doch, aber es ist doch nach dem Spendenanlass gewesen, sicher FCZ-Spieler gewesen. Sicher FCZ-Spieler gewesen. Das, ja ey, ich sag dir. Das sind sowas von Pieps. Ich führe 1:0. Nicht mehr. Doch! Oh, der andere ist so blöd. Er steht vor dem leeren Goal und trifft's nicht. Oh mein Gott. Bist auch gerade am Schwitzen. Wo? Was? Was langt nie nicht hin? Ah, das wird nichts, Junge. Musst halt etwa schauen, dass jemand auf deinem Kanal, also auf deinem Account kann spielen. Ja, aber das ist deine einzige Chance. Weil nachher bist du dann wieder unter Woche nicht daheim. Ah, ja, okay. Man muss schauen, dass du jemanden findest. Einfach, du musst an dieser Person vertrauen. Das ist wichtig. Ja, ich weiß, wie das ist. Ja, eben, ich spreche ja aus eigener Erfahrung. Also nicht das ganze Team, aber... Ja, also zuerst drei Spieler, also zuerst das Sané, dann, also Sané, Varane und der Navas, die sind insgesamt, ja, Varane auch, die sind, das ist zu Anfang FIFA 19 gewesen. Also insgesamt sind alle drei 400'000 Coins gewesen. Und dann ist nochmal Sané abgeschlossen worden, der ist gerade vor etwa anderthalb Monaten, wo auch nochmal etwa 100'000 Coins gewesen sind, also eine halbe Million. Und wir wären fast noch eben Player of the Month abgestoßen worden, der Lukas, aber dort ist ja zum Glück der Kollege reingekommen und hat seinen Kollegen davor können abhalten. Ja. Und beim zweiten Mal weiss ich nicht, was es war. Ich habe eine Vermutung, aber ich kann es nicht beweisen. Aber weißt du, ja, mies. 3, 2, nein, ja, kommt immer drauf an, wie viel. Ja, also sicher 100. Ja, wenn nicht mehr. Ja, sind's auch. Ja. Ja. Ja, das ist hart. Haha. Weißt du, wie das geschmerzt hat? Aber ich bin aufgestanden. Ich bin aufgestanden und habe weitergekämpft. Weißt du? Ja, aber ja, du, ich will nicht rumjammern, weißt du? Wieso? Und wenn es dort nicht vorkommt, kann es mir senden, ich lade es hoch. Wow. Ja, schick's unbedingt ein. Schick's unbedingt ein. Mann! Ja, schick's mir mal. Oh Mann, ein Goal bekommen, 1-1. Auch wenn es eben nicht eingeblendet wird und ich es mit dem Instagram oder was auch willst verlinken. Aber was bringt dir da? Also wirst du dann wirst verlinkt? Nein. Ja, okay. Ja, wie viel könnte das? Wie viel könnte denn das sagen? Oh, hast nicht gecheckt. Ja, bravo. Ja, das habe ich hören. Ist ja eher so ein Gag gewesen. Du sagst, das können nicht viel sagen. Ja, logisch, wenn es Top 10 ist. Aber ja, egal. Hätte sollen lustig sein, aber vergiss es. Oder du hast zu wenig studiert, wie man es sieht. Aber ja, sag mir zu weit, ist schon gut, Jäger. Mann! Boah, ich raste aus. Ey, er spielt da er schießt mein Goalie an. Ich bin auf der Linie. Ich bin ein bisschen vor der Linie. Ich passe. Nein, ich passe gar nicht mal. Okay. In dem Fall ist es nicht so schlimm. Dann ist einfach der Goretzka reingestürmt und hat mir den Ball weggenommen und hat ins Goal abschieben. Ich habe gedacht, ich habe in seine Füße gepasst. Das wäre schlimm gewesen. Ja, okay. Ja, dann ist okay. Also auch bitte, aber dann ist okay. Ich habe gedacht, ich bin wieder mal so blöd und habe den Pass gemacht. Okay. Also ich mache das Spiel noch und dann mache ich noch eins und dann ist gut. Dann geht der Livestream ein bisschen mehr als 3,5 Stunden stabil, Leute. Ich werde mit dem Sieg aufhören. Ja. Und du sprichst aus meiner Seele. Weißt du, aber das sind die Momente, wo ich eben nicht aufnehme. Das passiert mir nur, wenn ich nicht aufnehme. Also ich kann es nie beweisen. Ich habe wirklich mal so viele Chancen gehabt. Latte, Pfosten getroffen, in der 90. Minute Sau gegen, also Konter. Ich bin eigentlich dran, er prallt irgendwie am Pfosten ab, an mein Knie und das Eigengoal. Ja. Also ich verfluche den Gegner dann amigs. Ah, super, bravo! Ah, das ist... Ah, dass es so scheiße ist. Ah, ich kann nichts dafür, dass es so scheiße ist. Ah, ja. Ja, nein, das schon nicht. Das schon nicht, nein. Aber weißt du, was mir jetzt so auffällt? So, ja, ich kann die ganze Zeit den Eriksson im Sturm spielen lassen, aber ja. Kein Wunder, dass mein Stürmer scheiße ist. Ich Vollidiot habe das wieder mal vergessen. Oh, ich bin so ein Idiot. Der 87. Minute fällt es mir ein, bravo. Oh, ich raste aus, wirklich. Ich raste manchmal so aus. Weißt du, ich konnte noch kein Spiel können spielen, weil ich bei meinem Vater war, weißt du? Ich muss auch mal durchsuchten. Ich will sicher auch Gold 2 bekommen, weißt du? Weil amigs unter der Woche, wenn ich arbeite, habe ich auch keine Zeit. Aber du schaffst das leider nicht. Wie viel kommst du dort über? 25, 35, 25. Komm! Nein, nehme ich nie. Spiel! Nein, spiel doch nicht ihm seine Füße. Ah, 2-1. Oh. 2-1 verloren, so ein Drecksgegengoal. Der Gea hat so Sachen. Ah, noch 2 Tage. Noch 2 Tage. Und also für Gold 2 brauchst du 1310 Points und kommst 24.000 Münzen über. Für Gold 1 kommst du 35.000 über. Für Rang 1 wirst du 45.000 bekommen. Nein, wieso meinst du? Hallo, gerade zeigen sich noch. Spinnst? Ey, ja, mach mich nicht so schlecht, Junge. Ja, da kann ich auch nichts dafür. Ah gut, aber man muss sagen, ich habe auch Unterstützung, weißt? Also weißt, ich habe halt Unterstützung durch den Leon und er ist halt ein guter FIFA-Spieler. Ich kann dir nur ein Video empfehlen, ich schicke es dir dann später. Das musst du unbedingt anschauen. Vom Leon, der auf meinem Kanal gemacht hat, wir haben es ja eben so gehabt, so von Gegnern, die dich einfach nur abfucken. Das ist unglaublich. Ich bin so froh, dass er es aufgenommen hat. Das hat auch etwa 200 Aufrufe. Ja. Ja, der Gegner ist machbar. Der Gegner ist machbar. Ich hasse die Gegner, die das so näher haben. Und nein, ich kaufe mir das Sané nicht mehr. Nein. Ich will nicht, dass er zum dritten Mal abgestoßen wird. Das ist schon komisch beim zweiten Mal. Also beim zweiten Mal ist es echt komisch. Ich nehme eben ziemlich an, dass er es war, wo ich denke, aber ich kann es halt nicht beweisen. Nein, ich will nicht den Boateng im Sturm haben. Nein. Also jetzt habe ich den Lewandowski im Sturm da, wie es sollte sein. Ey, heute kommen die Pässe einfach nicht an. Hast du mitbekommen mit dem Foot Token da, wo man kannst eintäuschen gegen gute Spieler? Ja. Und dort gibt's. Also ist ja jetzt. Ja, aber jetzt Dembele ist drin. Der Dembele. Dembele ist gut. Den will ich, aber für den brauche ich 14 von diesen. Und ich aber 14 von diesen 4. Also 4, das 4 oben im Kopf. Und ich habe mega viel 3 und so, also vom letzten Monat und so. Von diesem Monat habe ich erst eins und da muss man so eine Wochenaufgabe machen und die wird wahrscheinlich auch nicht ganz einfach sein. Nein. Was hat sie gemacht? Was hat er gemacht? Was hat er gemacht? Also durch ein Eigengoal, oder was? Aha. Ah, okay. Ja, und ich kriege ein Goal. Ich müsste jetzt aufhören. Ich müsste ja eigentlich aufhören, aber ich will noch spielen. Ich darf einfach nicht mehr so laut sein. Also ich denke mir so, manchmal denke ich so, ich spiele ein bisschen schlechter, wenn ich live streame. Ich habe wirklich mal so scheiße gespielt, da habe ich so gedacht, das ist wegen dem Livestream. Ich höre auf. Ich habe aufgehört Livestream, habe weitergespielt und habe gleich verloren. Hä? Komm, gelbe Karte. Schiri. Also das ist doch gelbe Karte. Penalty. Ja, Goal. 1-1. Jerem. Wie kann man den Pfeil wieder sichtbar machen? Ich kann den Pfeil nicht mehr. Ich habe gemeint, eben L3. Vielleicht ist es auch R3. Der Gegner meldet Pause an, wird der Rage quit oder was? Nein, er spielt normal. Er spielt normal. Komm, da hast du. Ah, du spielst Squad Battles. The Division Rivals. Meinst du, hä? Hä? Ah. Okay. In Squad Building Challenge. Und schaust an, welche Spieler du könntest machen, oder was? Der Pi, gibt's den überhaupt? Ja, ich würde gerne den Dembele machen, weil nur der bringt mir etwas. Sané, jawohl. Ah, das ist scheiße. Hm. Ah, Pass bräuchte ich jetzt auch, weil meine Pässe kommen irgendwie nicht an. Als Spezialbewegung meinst du? Ja. Und wie viel müsstest du für den eintauschen? Ah, so Team, also Play of the Month ist das. Messi, okay. Ah, ich will eben den Dembele als die schwarze Karte da. Der wird eben cool aussehen. Weil dann hätte ich eben ein ZM noch, einen dritten ZM, und dann könnte ich wirklich voll auf die Premier League gehen. Oh, wie viele Verteidiger hat er überhaupt? Ich habe es nicht genau angeschaut. Ja, das ist gut. Ja. Und Tempo? Tempo hat er, glaube ich, auch okay. Ja, das ist okay. Es ist nicht gerade gut. Ja, der kurze ja, dann kann ich endlich mal so Pässli-Stafette über ihm machen. Ja, das ist wichtig für mich. Ah. Ja, für mich hat es auch nur den, aber für das brauche ich 14. Und das ist so viel. Vielleicht checkst du das. Der Omar hat mir das probiert zu erklären, aber ich habe es nicht genau gecheckt. Geh mal bitte auf den Dembele, auf die Squad Building Challenge. Was brauchst du jetzt ganz genau? Ich check's irgendwie nicht ganz. Sieben von diesen schwarzen Karten, oder? Okay, dann ist schon richtig gecheckt. Und das Vieri ist einfach die Zahl oben im Spieler. Ich habe zuerst gemeint, die vier von denen. Aber da wird es keinen Sinn machen mit diesen 14. Nein, okay. Ja, aber sieben schwarze Karten. Und Goal. Jawohl. 1, 2-1 für mich. 2-1 für mich. Was? Was? Ja. Aber weißt du, die kommst halt durch es steht, wenn du sie bekommst. Vom 4. bis 7. Januar kommt sie durch Wochenaufgabe. Heute und morgen kommt sie durch Squad Building Challenges über. Aber ich habe jetzt irgendwie keine. Schau mal, was für Squad Building Challenges? Ich check das nicht. Also ich habe ja heute eine abgeschlossen und habe keinen schwarzen Spieler bekommen. Okay, ja, dann machen wir doch das nachher, aber nicht im Livestream. Wir machen jetzt das Spiel fertig, dann schalte ich den Livestream ab. Mache das natürlich für euch, weil ich will das auch machen. Und dann mache ich vielleicht noch ein Spiel und dann gehe ich auch pennen. Ja, eigentlich darf ich nicht mehr gamen. Und ich will nicht hören, wenn meine Mutter verwacht und ein bisschen austickt, wie ich noch am Gamen bin. Das müssen die nicht mitbekommen. Also wegen dem ist das nach dem Spiel fertig. Aber ja, jetzt konzentrieren wir uns noch schnell. Ich meine, sonst im Notfall kann ich Squad Building Challenge auch auf dem Handy machen. Kann ja die Web-App. Ja. Da kannst du alles machen. Aber du siehst leider nicht, wie viele Punkte du hast, irgendwie bei der Rich Rivals und welchen Rang du bist. Das siehst du leider nicht. Nein, mir amigs nicht. Ja. Was? Ich kenne mich ziemlich gut aus. Web-App, ja, was? Ja. Ja, du siehst es einfach nicht so gut. Ja, aber ja, das kann. Und du kannst auch mit der Footpin-App, die du mir empfohlen hast, die genial ist, nochmal danke. Dort kannst du einfach halt dann die Lösungen. Also ich mache es wahrscheinlich auch nachher noch auf der App. Mache ich nachher noch ein Spiel. Ja. Ja. Ja, nochmal Goal. Ja. Ja. Und es zeigt da, hey, du brauchst den Loyalitätsglitch. Das hat es mir schon angezeigt, aber ich habe gedacht, ich habe dann, keine Ahnung, ich habe wahrscheinlich nichts gedacht. Ich habe gedacht, ja, ich tue halt den Spieler umwandeln und dann ist das, aber nee. Das ist ein bisschen blöd, habe ich heute etwa so 4000 Münzen um nichts ausgegeben. Allgemein habe ich nichts Schlaues gemacht in der ersten Stunde. Die Packs sind halt Schrott gewesen. Gut, nein, ich habe ja noch 10'000. Also ich habe ja jetzt 180'000 und vorhin habe ich 200 gehabt. Gut, jetzt durch Spielen und so hat auch noch etwa 2000 bekommen. Oh mein Gott! Und halt, ich habe aber noch eine Info mir gezogen, hast du ja vielleicht mitbekommen. Zuerst gedacht, das wäre der Ribery, aber das war ja der Walkout-Inform gewesen. Was Livestream? Aber du hast mir auf WhatsApp geschrieben, der Livestream-Chat ist nicht gegangen, hä? Nicht? Hast du zu vielleicht geschrieben? Nein, eigentlich nicht. Also ich habe dich nicht blockiert. Also wenn du das denkst, ich habe dich nicht blockiert. Nicht so wie du mich. Ja. Ich muss mich konzentrieren. Aber ja, was? Wie EA Account anschauen. Und was willst du denn machen? Warte schnell. Ich bin gerade im Finish. Ja, wie ich könnte es dir nicht gut erklären, aber ich meinte, ich wüsste auch wo. Aber ich muss mich jetzt eben noch weiter konzentrieren. Weil ich bin 2-1 vorne und es ist 83 Minuten und ich habe keinen Bock auf Unentschieden. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das Unentschieden wäre fast Tatsache geworden. Also besser gesagt, der Ausgleich. Ah gut. Besser gesagt, der Ausgleich wäre fast Tatsache geworden. Ja komm, spielen. Spielen. Ja, Ecke, komm, bitte. Ah, es ist 3-1 RM. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Schau, so vertieft bin ich gewesen. So vertieft bin ich gewesen. Ich habe gedacht, es wäre 2-1. Ja. Joel ist geil. Joel ist geil. Also als dein Passwort. Das hat doch ein cooles Passwort. Komm, Freistoß Goal, komm. Eriksen! Ja, fast. Also fast. Yes! Du kannst, ich kann jetzt wieder normal reden, ich habe gewonnen. Ja, dann tun einfach die Geschäfts-E-Mail nehmen. Also, ich tue mich zuerst verabschieden von meinen Leutlis. Also, meine Leutlis. Oh, warte schon, wir haben das Goldpack bekommen, weil wir 5 Spiele gespielt haben. Komm, vielleicht sehen wir da noch etwas Gutes. Icon mit Ansage. Ja! Ja! Scheiße, denkt man. Aber ich find's geil. Aurier, Rechtsverteidiger Premier League. Einfach als Backup. Es ist ein scheiß Pack gewesen. Also nicht ein gutes Pack. Also ich find's wirklich cool. Also liebe Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. 3 Stunden 37, das ist ordentlich. Bis zum nächsten Mal, haut rein. Der Jerem kann euch nicht Tschüss sagen, weil ihr ihn nicht hört. Aber gleich danke auch an dich, Jerem, fürs Mitmachen. Also macht's gut, gebt doch gerne ein Like auf. Und gebt doch auch ein Like auf, wenn ihr den Jerem auch cool findet. Wieso weiss ich, dass der Jerem ein Like gibt? Also macht's gut, bis dann, haut rein, euer Swiss Gaming TV, hat euch lieb.